So, hier bin ich selber, warum hier bin ich selber? Ich weiß es nicht! Was ist da los, Timmy Boy? Mir ist wieder 1 Euro, Grüß zu dir daheim. So, ich bin überhaupt noch nicht da. Ich seh mich nicht einmal selber. Was ist mit dir? Schluss, Mister YouTube, komm, bequem di einer. Schmidi ist auch schon wieder da, lauter als Popomänner. Ich hab nicht einmal Habediere gesagt. Grüß Gott beinand. Hallo. Ja, fucking finally. Zeit ist einmal geworden. Hab ich! Ich bin's, eins Birger und eins Mika und schon wieder ist Horror-Oktober, Kruzifix nochmal. Ich kann dann einen Zentner Blajari hier scheißen, Kruzifix. So, grüß mir erstmal einen Haufen, weil damit nichts passiert. Habe die Ehre an den Walzer, den Maxl, den Herrn Krotzer, den Scare, den Firehunter, den Forest Quarter, den Blind, den Ritzer, den Philipp, den Vlogger, den Fahrer, den Baumgartner, den Maxl, den Rider, den Gichtfotzen, den Darth Yoda, den Baumgartner, den Bugel, den Bauer, den Firehunter, Metzinat, den Farbdose, den Simmerton an die Wand. Jetzt muss ich scrollen. Jetzt geht mein Chat, aber ich weiß, das ist euer Chat, das live als meiner, das ist einfach. Was? Zeitungen untergelegt. Stimmt, Zeitungen, nein, ich hab noch die vom Montag da, das passt. Die werden zwar ein wenig anreidig, aber das ist wurscht. Dragon Sepp, merci dir. Brucki, all dritt, auf a gute Runden. Was? Ich bin blöd zum Lesen. Grad auf a gute Runden. Was bin ich für ein Vollidiot? Grad a Runden laufen gewesen, aber ich hab die Befürchtung, dass ich in den nächsten 2 Stunden mehr schwitzen werde. Und jetzt Licht laut und Zaunfenster! Aber sowas von. So, Kinder. Mir spielen mir heit ein Spielchen, das ich so eigentlich gar nicht auf der Liste gehabt hab, nämlich From the Darkness. Warum ist denn meine scheiß Bildqualität eigentlich da auf 240 eingestellt? Was ist das wieder für eine Behinderung? Das wissen wir nicht. Ja, ist ja wurscht, passt eh, was ist. Grüß Gott beinand, grüß Gott beinand. From the Darkness. Das Spiel hat ein Einzelner gemacht und ich glaube, es kann in die Richtung von Visage und Madison gehen. Ich weiß es aber nicht. Ich weiß weder, um was das geht, noch irgendwas. Ich hab bloß ganz furchtbar oft gelesen, Kruzifix, ist das eine beschissen schlimme Scheiße. Hashtag schlimme Scheiße, ab in den Chat. Der Holzer, Grüß aus Österreich. Österreich ist immer gut. Ich bin prompt eingeschlafen am Montag. Das ist die Hashtag noch zu lung, wollt am Montag net während dem Zocken spenden. Oba sunst nu en scheen Stream. Vergiss net Musi dunkel und Liacht laut. Witz. Was spinnt? Was spielen Kinder am liebsten in Afghanistan? Wer sucht, der findet, wer drauftritt, der schwindet. Austrian, please! Jetzt, ich war grad guter Dinge. Hey, schau hier, es eskaliert gar nicht, passt schon. Bin ich nicht gewohnt, muss ich mit meinem eigenen Gelaber die ersten 10 Minuten irgendwie füllen. Denkt sich der Austrian Sepp, sitzt daheim und denkt sich, halt mal mein Bier. Wer ist das wieder? Der Bob! Oder der Kaip? Ich weiß nicht. Oh, ich gehört. Merci dir für deinen Resub. Licht laut und Sound dunkel nicht vergessen, ist richtig. Und die Plastikunterhosen. Sonst Hashtag Hosenunfall. Bob! Kriegst auch noch die Privattröte, ist nämlich ein neues Mitglied. So, habe die Ehre, Bob, ab in den Chat. Lina, ja, merci dir. Sorry für die Verspätung, bin jetzt erst mal wieder da. Was für Verspätung, Alter? Wir haben seit 2 Minuten da. Drei, Entschuldigung. Entschuldigung, mein Fehler. Endlich! Top auf die Dev. Ach, die Birger-Bitches sind mal wieder anwesend. So ist es also. Habt ihr den Summer wieder auslassen? Ich hör euch schon trapsen. So. Dei Laut ist kratzig. Das haben wir, stimmt, haben wir schon einmal festgestellt, gell? Ich hab eigentlich vorher noch mal am Mikrofon umeinander gespielt. Ich weiß nicht, warum das auf einmal kratzert ist. Ich sag das, was ist. Ich tu jetzt den Kompressor noch mal ein bisschen runter, ein bisschen. Ein Limiter, der mir auch noch, ja, der mir noch ein bisschen weiter, wieso? Also, pass mal Obacht. Vielleicht darf ich nicht mehr so dermaßen reinschreien, weil dann kratzt's. Das kann ich mir schon gut vorstellen. Vielleicht so, hallo? Ist es besser so? Ist es gut so? Sound gut. Wo ist denn eigentlich die Hintergrundmusik? Wieso hör ich eigentlich keine Hintergrundmusik? Das tät mich mal interessieren. Wieso hör ich keine Hintergrund? Warte mal. Hä, wieso kommt die Scheiße schon wieder aus den Boxen raus? Habt ihr einen Alert-Sound? Mein Gott, was ist denn das allweil? Da hab ich nix so gelangt. Schundugsorte. Drecksschuh, hinunter, am ersten wieder ein Drilling 31. Horror Oktober, Lieblingsmonat, nein! Mieze! Schluss! Habe dritt, brauche wieder meine Dosis Birger. Hat mei Doktor mir verschrieben. Ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, ob der Doktor dir das im Oktober verschrieben hat. Das ist nicht gut. Schocktober. Das ist, glaube ich, nicht. Mieze, danke dir. Bussi aufs Nussi. Das ist der Bauer, der auch schon wieder, ich hab's eh schon wieder aufgekackt, das ist eh schon wieder wurscht. Hintergrundmusik wo? Ja, ich kapier's ehrlich gesagt auch nicht ganz. Ich seh da, dass der Soundpegel ausschlägt, aber er mag irgendwie nicht. Warte mal, ich probier's mal, ob ich was tun kann. Achtung, BG Music, nur Monitor, Soundkarte, das stimmt nicht. Das ist einfach, haben wir keine Hintergrundmusik. Ja gut, dann haben wir halt heute keine. Ich weiß auch nicht, was ich da dazu sagen soll. Haben wir halt heute keine! Ja, is doch mir wurscht, die kimmt dann schon. Herr Bauer, merci für den Resub. Chris, ja, aus Eselreich hab ich jetzt gelesen. Licht laut, Ton dunkel und die Zeitung nicht vergessen. Na, die legen wir kurz vor Anfang unter, die muss noch ein wenig dricken. Die hab ich vergessen auszumengen. Lucky, merci dir, das is auch zu viel. Es is immer zu viel. Was is, wann normale Beträge? Geschweige, das müssten eigentlich gar keine sein. Wo? Normale Beträge, wo? Löffler Sepp, wenn's wie Visage is, dann brauch ich fix noch einen Stapel Boxershorts. Mama, Boxershorts, wo? Weiß ich nicht. Also, lehnen wir uns mal nicht zu weit aus dem Fenster, es ist ein Indie-Titel. Ja? Also da sitzt kein großes Entwicklerteam dahinter. Und dementsprechend, ich erwarte schon was, weil sehr viele wirklich geschrieben haben, holy shit, Alter, ist das gut und bla und die Atmosphäre und was weiß ich, was alles für ein Scheiß. Aber dass jetzt an einer Visage oder an einem Madison ohne stinkt, glaub ich nicht. Glaub ich einfach nicht. Das wird zu viel des Guten. So, ich probier jetzt einfach mal andere Hintergrundmusik. Warte mal. Und die haben einfach mal andere rein. Die haben die ein. Einfach mal was kennen, schauen wir mal, ob da was geht. Da hört man auch nicht. Warum hört man gar nicht? Das macht überhaupt keinen Sinn, Alter. Ohne Scheiß, die Soundeinstellungen in OBS, wer nicht weiß, was OBS ist, das ist das Streaming-Programm, das 99 Prozent von Streamern hernehmen. Die Soundscheiße ist eine dermaßen Durcheinander-Scheiße. Da, wenn du einmal was anschaust, geht nichts mehr. Keine Ahnung, ich weiß auch nicht, was das soll. Flo, merci dir! Was ist da schon wieder los? Habe die Ehre, Birger, es fuck einen sauberen Steppenbrand im Rosettenrand. Ja, das weiß ich noch nicht. Ich hab extra nichts gegessen heut. Nicht, dass wieder ein Löffel voll mitgeht. Leon, merci für den Resub. Moin! Aber Moin sagt man im Vollbier Squad aber nicht. Da sagt man höchstens Grüß Gott. Andi Band, merci dir. Hab mir heute nochmal die Madison Streams reingezogen. Hoffen wir, dass es heute mithalten kann. Also, nein. Bin ich mir sehr sicher, dass es nicht mithalten kann. Also, ja, ich glaube, dass so schnell an Madison gar nichts onekratzt. Einen sauberen Steppenbrand am Rosettenrand. Dann hab ich grad schon wieder verfrüht vorgelesen. Ich weiß selber, es ist. Merci dir. Ist ja gut, Tini, wo haben wir denn überhaupt? Die Listen stimmen da überhaupt nicht zusammen, Alter. Tini Weenie, normaler Betrag incoming. Das ist wenigstens einer mit Hirn. Und der Timmy Boy auch. So, wie spät ist es? Wir fangen um Punkt 10 nach an. Was halt auch dazu gesagt gehört ist, das Spiel ist nicht so lang. Also es steht überall so mit 1,5 Stunden ungefähr, also es kann genau passen. Wir stellen uns sowieso wieder an mit Kur beim Scheißen, also dauert es mindestens zwei. Also wir müssen das halt fertig spielen, koste es, was es will. Also es ist, ja, glaube ich nicht, sonst hätte es irgendjemand geschrieben, dass man nicht weiß. Es ist gerne in so Indie-Spielen, dass das, vor allem in die Horrorspiele, ich hab sehr viel durchgelesen und sehr viel angeschaut, da heißt es ganz oft so, kein Mensch weiß, was man tun muss, du rennst den ganzen Tag sinnlos umeinander, kein Hinweis, kein gar nichts. Und das hat's da jetzt halt nicht geheißen. Schauen wir mal. Russensepp! Ich freue mich jedes Jahr so dermaßen auf den Oktober. Danke dir, wie ein Dreijähriger auf Weihnachten. Ja, Mister, da sitzt es wieder daheim. Da tät's ja hier natürlich leicht. Da tun wir ein bisschen den Sound runter und dann schalten wir das Licht, machen wir stockhell. Am besten stellen wir einen Flakscheinwerfer und einen Baustrahler ins Eck hinten, damit nichts fehlt. Und dann können wir wieder ausladen, den fetten Trottel im Internet. Ich weiß schon, wie ihr das macht. Aber euch soll es ganz genauso gehen wie mir. Und darum, jetzt, Achtung, ein Pro-Gamer bei Horrorspielen legt erst einmal eine Zeitung unter. Ich hab extra da, dreilagig vom Montag hab ich noch da. Ich hab's umdreht, ja, da musst du schon einmal umbladeln, weil du weißt eh, du sitzt ja nicht in deiner eigenen Linden Scheißdreck ein. Also, drunter legen, das ist wichtig. Das ist wichtig. So, da werde ich übrigens den ganzen Oktober einschwitzen und am Schluss versteigert man's dann. Hashtag Zeitung austragen, Profit. Wer war jetzt das wieder? Gichtfotz, merci für den Euro. Gib nicht alles auf, einmal aus, du Nasenbär, niemals. Sonntag, Ruhetag. Weißt du? Und wir brauchen, das müssen wir irgendwie. Oh Gott, das sag ich schon seit 8 Jahren. Einen Scheißdreck müssen wir. Weiß ich nicht, wer das war, ich glaub, der Zitronekini oder der Sonntag. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Der Flo, merci für den Resub und der Zitronekini, merci für den Resub. Wegen dir hab ich mehrere tausend Spielstunden in RimWorld und Factorio. Da hab ich ein ganz ein schlechtes Gewissen, Herr Zitronekini. Das tut mir ganz furchtbar leid, dass irgendjemand mir Spielzeug hat, mit denen er mehrere tausend Stunden Spaß hat. Auf weitere 66 Monate. 66 Monate haben ein bisschen sehr gestört. Merci dir. Was? Der Metze, was? Der Resub ist nicht durchgegangen. Ich hab die aber auch nirgends gelesen. Ich hab die nirgends gelesen. Ist mir wurscht, das hilft ja nicht, Metzinator, merci. Alter, mit 66 Monaten bist du bei den fünf längsten, die dabei sind. Das ist wirklich hart gestörte Scheiße, Alter. Vielen Dank dafür. Muss ich ausnahmsweise mal nicht umeinander blären, sondern einfach Dankeschön sagen. Da sind ein paar mehr dabei, aber nicht viel. Herr Müller, merci für den Resub. Herr Reutner, merci für den Zwickel. Ist der normal? Ist ja alles zwischen 4 und 8 Cent ist normal. Och, Katzel, merci für den Zwickel. Dere, hast du genug Zeitung zum Stuhl? Sicher, ich heb ja die auf. Das muss man wissen. Wölfchen, Bildungsauftrag wird fortgesetzt. Wenn man sich erschreckt, kann es sogar zu einer Schreckaphasie kommen. Das bedeutet, dass man wortwörtlich für eine Zeit sprachlos wird, also wirklich eine Weile nicht in der Lage ist, sich verbal zu artikulieren. Also wenn ich irgendwann mal, es ist so lang net schlimm, solang ich mei Aamm blää quasi. Wenn ich mal irgendwann länger wie 4 Sekunden mei Maul halt, dann wird's eng. Ja, dann wird's eng. Merci dir. Der Russe! Versteh, nochmal, versteh mich nicht falsch, hab Respekt vor jedem. Halt doch jetzt mal, Fotz, mit der scheiß Resubberei! Ah! Das kommt doch jetzt noch dreimal! So, nach dem Patrick ist Schluss. So, Rakete ist ein neues Mitglied, der gehört gehuldigt. Dankeschön. Welcome to the squad. So, kann man jetzt anfangen? Offensichtlich ja nicht. Ich start schon mal das Spiel, weil das dauert eh wieder e Viertelstunde. Weil für was haben wir unseren 58.000 Euro Kasten hergestellt, damit er jedes Spiel 80 Stunden braucht zum Umeinander tun? Dankeschön! Welcome to the squad! Bierschors, merci dir, Alfaris, merci dir, One Shot, merci dir, Leute, ohne Scheiß, jetzt hört jetzt auf. So, Schluss, ich hab, wann haben wir gesagt, ist Schluss? Beim Patrick ist Schluss. Alfarius, du bist jetzt, oder nein, stopp, der One Shoot ist der letzte. Guten Morgen beieinander. Merci für deinen Zwickel. Schluss jetzt! Alert Sounds aus! Wir fangen mal jetzt das Spiel an. Leute, Kruzifix, Alter. Wann gibt's neue Sounds? Mei, das ist eine gute Frage. Wenn ich, weiß ich nicht, wenn ich dran denk irgendwann einmal, bevor der Stream geht und bevor das jetzt mal losgeht. Lina! Dudel an Sabrina! Tapp auf die Depf! Achtung, dann gibt's noch schnell einen Radetzky-Marsch. Ja, so. Und jetzt Schnauze! Chris, merci dir! Schluss jetzt! Mutiger Sabrina, Dankeschön! Kein Fatzo, merci für den Resub, Steff, merci und welcome to the squad. Gichtfotz, merci für den Euro und Frank's Alive, dank dir versumpf ich in Diablo 4. Oh, da sag ich jetzt lieber nichts dazu. Da ist übrigens gerade parallel zu diesem Stream, spielt noch irgendjemand Diablo 4? Frank is Alive, danke, ich mag's jetzt nicht schlecht schmatzen. Hör mal kurz weg. Ich mag's nicht schlecht schmatzen, aber niemand spielt mehr Diablo 4. Jetzt grad parallel ist, glaub ich, auf dem Blizzard-Account Developer-Stream von Blizzard und sie erklären, was Season 2 kann. Da bin ich gespannt. Das werde ich mir übrigens sofort reindüdeln. Und wenn die da nicht mindestens mit was weiß ich, was alles für einem Scheißdreck daherkommen, dann sag ich, weißt, was du mir kannst, Mister Blizzard, schieb dir deine Spiele und alle zukünftigen Spiele da quer ins Arschloch rein. Ja, Entschuldigung, geht ja nicht. Gibt ja bloß noch Digitalkäufe. Ihr Fotzen! So. Schluss jetzt! Dankeschön miteinander! Stefan, Schluss jetzt! Also das Erste, was mir da schon mal auffallen ist, warum, wenn ich ein Horrorspiel mache, das was übrigens also ein kleines Träumchen von mir war, aber das ist, ein Horrorspiel mache gut in Unreal Engine, dat das ziemlich gut hinhauen, muss man wahrscheinlich ganz ehrlich sagen. Wäre machbar, sagen wir's so. Aber dann wähle ich doch als Schriftart für mein Horrorspiel nicht Comic Sans, Alter. Why? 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 Just why? I don't get it. Leon, merci für den Resub und die Mila Mausi ebenfalls. Kuss auf die Nuss. So, Freunde, was jetzt unfassbar wichtig ist. Setzt ein Headset auf, jetzt Kopfhörer in euer Handy rein, macht das Licht aus. Ja, ich kann nicht, da herin kann ich leider Gottes mein Licht nicht ausmachen. Natürlich brauch ich irgendwo zwei Studiolichter da, weil sonst seht's halt mich nicht. Ich kann viel, aber leichten tu ich nicht beim Streamen. Entschuldigung. So. Meine sehr verehrten Damen und Herren, From the Darkness. Es ist übrigens so krass Indie, dass weder, warte mal, muss ich mal da reinklicken, dass weder, es gibt halt nicht einmal einen Lautstärkeregler, Alter. Ja gut, it is what it is. Und stimmt, die Tabletten ist grauslig. Wir fangen jetzt einfach an. Wie gesagt, ich habe keine Ahnung, um was das geht, aber wenn ich das schon wieder sehe, flackernde Lichter und der Sound, der macht mich jetzt schon wieder ganz nass, Alter. So, wir drücken auf Play und los geht's. Achso, wir haben ja schon da. Lol. Ah, Alter, was ist denn das schon wieder? Okay. Was, die Klang halt jetzt schon wieder. Ich glaub, es ist halt immer derselbe Scheißdreck. Ich hör. Ah. Volume steht doch da. Wo steht da Volume? Oh, tatsächlich, da steht tatsächlich Volume. Okay, ja, aber ein Scheiß jetzt, wenigstens einer passt auf. Da wenigstens zwei Leute passen auf, ja gut. So, das Headbobbing ist, merkst du das, wie so komisch das so schwammig ist? Das ist ein bisschen anstrengend. So, was kann man? Objective: Get into the 64. apartment of the deceased grandfather. Okay, unser Opa ist gestorben, wir müssen ins 64. Stockwerk. Schauen wir gleich mal im Briefkasten. Opa, Opa, hast du einen Brief gekriegt? Da, der hat einen Haufen Klumpen drin stecken, schau hin. Oh, rechte Maustaste kann man zoomen, aber da kann man aber ganz schön lang weit und weit. Was haben wir da? Was ist das da? Help find a person. Left home and did not return. Signs. Was wearing white T-shirt, red shorts and red sneakers. Also weißes T-Shirt, rote kurze Hosen und rote Schuhe. Everyone who has information, please call the numbers. Blabladi blubbladi. Was haben wir da? Nichts. Okay, ich verstehe kein Wort. Ja, wir müssen ins 64. Apartment, das wird halt dann wahrscheinlich oben sein. Schauen wir erst mal, kann man sich lehnen oder so? Ja, okay. Okay, man sieht sein eigener Schatten. Warum schau ich da hinten? Leck mich doch am Arsch dann. Okay, man kann sprinten ein bisschen, das ist schon mal gut. Zweiter Stock. Wir haben ja 45, 46. Kann man Lift fahren? Lass mich mit dem Lift fahren dann! Okay. Der Lift ist offensichtlich im Arsch. Stimmt, wir haben einen Russen unseres Vertrauens da. Ist eigentlich diese kyrillische Schrift, ich mein, das kann ja auch, weiß ich nicht, gibt's Ukrainisch als Sprache, keine Ahnung, oder reden die alle, ist das alles dasselbe? Was? Hör auf. Lass mich bloß. Klang halt schon. Nein. Nein, der Klang ist schon wieder. Ich mag doch, warum ist da in dem Stockwerk so ein finsteres Eck? Leck mich doch am Arsch! Nicht. Nicht. Nein. 51, 2, nein, nicht. Nicht. Schraub ich das dann gescheit ein, du Trottel. Chris, merci dir, Mila Mausi, Leon, merci dir. Donation, Jumpscare, buh, nein, nein, nix da. Ich schau einfach immer ins Licht, das ist immer gut für uns. Oh, ein paar Meter da. Was für ein Stockwerk sind wir jetzt? Oder was heißt Stockwerk 55, 56? Waren wir doch nicht gerade schon bei 55, 56? Jetzt geht's nicht wirklich ins Stockfinstern, gell? Ja, was kannst du jetzt tun? Ich mag doch nicht im Finstern aufgehen. Leck mich doch an meinem haarigen Arsch. Wie war denn das? War's nicht doch 54? Ja, das ist unangenehm. Ich mag nicht. Ich seh halt nix. Ja, das ist ein Witz, oder was? Ja, da oben seh ich was. Okay, da mit. Ich schau einfach oben ins Licht, solange ich noch kann, Alter. Ach Gott, ich riech's halt jetzt schon, was gleich passiert. Ich schau einfach immer ins Helle. Das ist immer gut für uns. Komm, Kasse. Oh, etwas ein Dringend rausgebracht. Da haben wir 64, okay. Dann kann man da was. Oh, man sieht, das heißt, man sieht's ja selber. Oh, was wird da so drin sein? Ich glaub, vollgeschissene Windeln. I can totally relate to this. Gina, danke dir für den Fünfer. Bussi jetzt. Schluss jetzt mit der Donaterei. Ich muss mich konzentrieren jetzt da. So, 64. Was passiert denn, wenn wir noch weitergehen? Nein, ich geh einfach nicht weiter. Leck mich am Arsch. Leck, bin ich jetzt dagekommen. Ja, lass mich raten, in 4 Sekunden geht da drin das Licht aus. Merke, verschlossener Ka... Soll ich wieder zumachen? Kann jetzt der scheiß Aufzug einmal aufhören mit seiner Scheiße da drin? Oder was machen? Nö. Was steht da? Dear neighbors, if you don't stop making noise at night, we will call the police. Liebe Nachbarn, wenn's nicht aufhörst, der scheiß Gaudi zu machen in der Nacht, dann ruf ich die Gräner an. Ich versuch's immer so akkurat zu übersetzen, wie es geht. Oh, okay, Schlüssel. Ja, ganz toll. Herzlichen Glückwunsch, ich hasse es! ist überhaupt net, was? This apartment has long been abandoned. Da war schon lang keiner mehr. Saving? Wovor war's denn? Kann man das aufsperren da? Siehst du? Ja, tatsächlich, lol. Oh Gott, da wird ja nix gehighlightet und nix. Ja, schalt ei. Gib ihm. Oh Gott, ja, jetzt haben wir 5 Minuten in dem Spiel. Ich hab die Schnauze voll! Was ist da oben? Also, das ist Schloss gewesen. Es werden ja keine Items net gehighlightet, hab ich das richtig gesehen, oder? Ja, Alter, ja, komm, leck mich doch am Arsch, Alter, ich seh ja gar nichts! Also muss ich vielleicht den da noch drücken? Warte mal. Was muss ich denn da? Ja, das wird ja net so Gaudi auf und zu gehen da und die Schalter und. Hallo? Warum hat die Tür jetzt auf einmal greier? Ja, Bruder, ich weiß nicht. Objective, pick up the family album and leave. Ah, shit. Okay, das ist ein Fortschritt. Okay, Family Album. Wir müssen das Familienalbum aufklauben und. Was haben wir da so? Nein, net flackern. Nein, net, nein. Nein. Ich möchte. Wurstige Wurst. Kann man, okay. Blöd, irgendwas, keine Ahnung. Was haben wir da? Ah, die Musik ist vielleicht schon sehr bedrückend, asozial, gell? Kann man da irgendwas machen? Ja. Jetzt hier, hör doch mal auf mit dem Licht! Okay, also da gibt's anscheinend net recht viel. Da merken wir's mal. Eine Kich. Wir kommen halt auch nimmer außer. Okay. Ja, das ist auch schön, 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 wunderschön. Da, na, how about na? Warte mal. Wow! Okay. Psst. Das ist Schule. Na, da geh ich net rein. Wow! Aber das ist aber ein kleines Bad. Weiß ich nicht, was er da hat. Warum geht die Tür wieder langsam zu? Ich möchte das nicht. Okay. Wo ist der Lichtschalter? Ich seh keinen. Ah! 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 Ja! Ah! Ja, was soll ich machen? Ich kann nicht sehen. Was ist das da hinten? Ich geh einfach rückwärts, scheiß Licht. Mach so. Ja, das ist gut für uns. Was ist? Ich weiß ja noch net einmal, was überhaupt los ist. Was, wo Familienalbum, dei fette Mama, Familienalbum! Was? Ja, Missing Part, müssen wir jetzt einen Lichtschalter finden. Ah, da ist der Schlüssel, okay. Schritt. Weiß ganz genau, was kommt, Alter. Halt bloß dein Maul. Gott, wer schnauft denn da? Wie ein Bostros! Hau ab! Mach die Tür zu! Mein Gott. Da ist sie. Ist das das Album? Bitte lass das das Album sein. Das ist wieder irgendein Horrorbier hier. Was ist das? Kippen. Ah. Da grunzt was in der Tür drin. Ich mag net, dass es grunzt. Oh, Babuschka. Babuschka bleibt. Da, nimm mal die Tang. Irgendwas. Wir suchen immer noch das Familienalbum. TV not working. Okay. Fernseh geht net. Fernseh kaputt. Ich bin auch noch ein bissel unentschlossen, man sieht net, was man anklicken kann und so. Also man sieht keine Items, außer jetzt die zwei Schlüssel, die wir gefunden haben. Check allerdings aa net ganz. Oh mein Gott, das sin Augn. Oh mein Gott, Alter. Okay. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Ich weiß net, was soll ich machen? War do net vorher Licht drin? Ja, was soll ich? Ich weiß aa net, was ich mit, do steh ich doch net drin! Halt doch dei Maul! Ach, do war nur e Tier, Alter. Lol. Au! Schnell, mach auf. Schnell verstecken mer uns do drin. Was? Nein, net. Ah, leck, ich hab so viel Gänsehaut, Alter. Das is einfach, ich hasse und liebe es! Klar, ja toll! Klar! Dein Mom is klar. Mach auf. Hab net beim Gacki aufgemalt. Mach das Licht an, Kim. Zu. Net. Nein, net. Lichtschalter liegt do, ja, das stimmt, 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 do hast du absolut recht gehabt, wart emol. Aber den hab ich net nehmen können, glaub ich, wart emol. Oh, do schau hin. Schau hin. Gut, dass ich eich hab, Kinder. Gut, dass ich eich hab. So. Wo war jetzt das ab? Do war doch grad noch was eingemalt, oder? Das is übrigens. Nein, nein, nein. Lass mer schön uff. Wenn's normal flackert, heißt das nix. Wo war das Lichtschalterteil? Ah, halt emol. Ah! What the... Okay, oi. Fuck you and see you tomorrow! So, können mer Raucherpause machen? Ich müsst emol schnell e Stang Tschechenkippen rauchen! Der Horror-Oktober is doch super! Oh, leck, jetzt hab ich mer, do steht schon wieder. Net, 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 net flackern. Album hört sich doch gut an. Du hast Familien. Toll. Get out. Ja, wie denn? Und warum aa nimmer in Comic Sans? Ah, immer wenn ich in die Tier eischau jetzt. Was is mit dir eigentlich? Was is mit ihm? Weiß ich net, wie viel Händ voll MDMA hast du gefressen? Nein, mir fällt gar nix. Familienalbum wo? Ja! Do was drin. Was is das? Ah! Do is schon wieder geschlossen. Ja, haben mer en Schlüssel? Nein, haben mer net. Ah, okay, das schaut nach Zahlenschloss aus, okay. Ja, aber sonst gibt's jetzt do nix, ne? Ah. Hör auf jetzt! Oh Gott, do steht halt immer noch einer! Hau jetzt ab emol! Was is mit meim Herz, Alter? Was passiert denn jetzt da? Ich weiß nicht, was passiert. Oh nein, oh nein. Komm. Nein, nicht. Es ist. Ah! Ja, was? The TV isn't working. Nicht. Nicht. Ja, danke. Wem gehört der Ranzen? Sag! Ah! Aber jetzt liegt halt, da liegt, das ist schon, das ist die Tier, wo der andere Trottel drin steht, oder? Herr Leinkofer, merci, Anatoli Karpov, merci für den Zwickel, Leon, merci für den Fünfer. Schluss jetzt mit der Donaterei, oder? Ich kann nimmer! Jetzt liegt da das Bier dort. Was auch immer das ist, ich mag's gar nicht wissen. Ja, du fetter Hurensohn, ich seh deine Gicht. Halt dei Maul, ich nemm einfach die, was ist das? Ah, ist das also, keine Ahnung, ist das das sogenannte Familienalbum? Weiß ich nicht. Wenn mir irgendjemand ein Familienalbum zeigt, das so ausschaut, dann muss ich leider Gottes sagen. Wie geht denn da? Geh einfach irgendwo hin. Nein, nicht, nein, nicht, nicht, nein, nicht, nein, nicht! Ich find's, da machen wir die Tier zu. Was soll ich jetzt mit dem Hurensohn-Album? Hab ich überhaupt sowas wie ein Inventar oder so? Nö. Wow. Jetzt hab ich ein neues Objective, das heißt, also, get out, komm aussi. Hey, kleine Puppen, hast du vielleicht für mich auch noch eine Handvoll? Oh, leck mich am Arsch, Alter. Okay, jetzt ist die Frage, jetzt gehen wir einfach. Fuck, oh. Ah! Hör jetzt mal auf, das Licht auszuschalten, du fetter Hurensohn! Wer ist das an der Tier oder ist das, wo ist denn das? Kannst du mal schauen? Ich seh halt nix. Ich geh da gar nicht raus, leck mich am Arsch, ich geh jetzt rein, wo der Fettsack drin gestanden ist. Ja, ganz toll. Klasse, das ist die Tür meiner Wahl. Lass mich raten, da ist der Zonk dahinter. Shift to run. Toll. Wow! Was ist jetzt? Da sitzt er. Was ist jetzt? Was ist jetzt? Ich kann nichts machen! Please stop this! Please stop my misery! Nein, nicht. Ich komm in dei Hood und schieß eich alle kaputt. Bitch, ass, crack, bitch. Ich lauf. Brrr, Motherfucker! Es war so klar, dass mich die irgendwann an. Alter, mir reicht's dermaßen, Alter. Halt deine dämlich. Wann kann ich die Puppen nicht nehmen und da aus dem Fenster yeeten? Ah ja, stimmt, weil da Gitter davor ist. Toll! Tolle Wurscht! Sprengi, merci dir, Wulfric, merci dir, Jan, merci dir, Schluss jetzt mit der Scheiße, weil ich tot, ich bin, ich mach heim. Der Opa war offensichtlich. Was sind das Schmerzmittel? Verschwinden die, wenn ich lang genug draufschau? Schaut nach Grafikfehler aus, aber gut. Und der Opa war offensichtlich bei den Power Rangers. Was? Ah, geh halt. Komm, hau ab! Komm, hau ab! Was tu ich denn jetzt? Hol das jetzt halb aus dem Kühlschrank! Und spielt Schlagzeug in der Speis, oder was tu ich denn? Didgeridoo hat er offensichtlich auch. Was soll ich machen? Gott, ich seh net, wo ich bin. Wo bin denn ich? Ich kann mich nimmer rieren. Oder sich selber in den Ofen eingesperrt und das der Welt was gut. Da liegt e Pipi drin. Was ist das? Holzstrahl. Ne? Das, oh. Oh. Das gehört ins Gschlessi, das seh ich sofort. Da sind die zwei fehlenden Radl im Schloss drin. Da ist e Pipi. So. Oh Gott, kann das bitte sofort wieder ein Ende nehmen? Nein, dann lass ich jetzt einmal den Kühlschrank zu! Aber vielleicht ist jetzt was drin, was vorher nicht drin war. Ich möcht gar nicht wissen, was in dem gelben Topf drin ist. Ah, leck, ich schwitz so viel. Da ist die ganze Zeit schon e Pipi drin. Uäh. Hab ich gar nicht gesehen, das hab ich gar nicht registriert, was da auf dem Tisch steht. Na, ist ja wurscht. Was ist da los? Na, da ist schon wieder was. Da ist ein Eispickel, ich muss ja wirklich alles anklicken irgendwie, weil das kann ja alles irgendwie ein Item sein. Immer noch closed, okay. Wieso gibt's jetzt da eigentlich kein... Ist jetzt das der einzige? Ach, komm, Alter, fuck you! Foto auf der Fensterbank. Muss ich nochmal schauen. Jetzt weiß ich wieder nimmer, wo ich bin! Ich kenn mich nicht. Ah! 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 Weiß ich nicht. Ach, das ist der Blut in der Badwanne drin, okay. Nein, warum schau ich überhaupt rein? Durch dein Maul dann! Ah! Ah, wo war das Gschlessi? Da war das Gschlessi, okay. Mach so. Ja, der kann jetzt, ja, genau. Die können jetzt da rein. Und warum leuchtet jetzt das eine und das andere nicht? Okay. Symboliken. Okay. Ja gut, das werden wir so nicht rausfinden, nehme ich an. Wo? Da muss ich. Okay. Rotes Dreieck. Achtung. Ah ja, hammer's schon. Was? Was, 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 was? Ah, wir sollten jetzt hier da irgendwas finden. Ich seh grad gar nichts, Mann. Es ist einfach. Na nicht! Ah! Ah! Was weiß ich denn? Ah! Ja, das ist mir okay, das hab ich jetzt schon. Also ich seh halt gar nix. Kann ma mir net. Da is doch viere gange. Jetzt sag ich halt, hallo? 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 Ich kann nichts mehr sehen. Hallo? Ich kann nichts mehr. Hallo? Jetzt geht er. Wow! Okay, da. Oh, blau. Komischer. Oh, da is noch was. Okay, die sin alle in dem Zimmer. Ich verstehe. Wart einmal. Is gut für mich. Okay, blau, Hasenohren. Oh, leck, Alter. Komm, leck mich doch am Arsch, Mann! Blau, Hasenohren. Na, da müssen ma so mache. Blau. Nee. Ah, die Steuerung is a bissl dumm. Das war das. Okay. Dann hammer noch irgendwo, irgendwo hab ich noch grün gesehen. Da unten. Wie kann ma sich denn ducke? Da is grün. Wie sieht ma grün? Kann ma sich überhaupt ducke? Kann ma crouchen? Ja, wie seh ich denn das dann? Wo is das letzte? Das komische Puppending macht mich vollkommen narrisch! Seh ich das auch durch den Spiegel? Kann ma unter das Bett graben? Tatsächlich. Grün, so kreiselmäßig. Man kann tatsächlich unter das Bett graben. Okay, das is auch ein interessanter Hinweis. Okay, grün. Was is das da? Dann hammer eigentlich nur noch gelb. Da können ma jetzt durchprobieren, bis's geht, und dann is es gegangen. Hab ich schon verstanden. So, was is jetzt da drin, was mich wieder fertig macht? Ja, toll. Jetzt geht's Taschenlampenspiel los! Da freu ich mich aber! F, turn on the flashlight. Wieso soll ich das jemals ausschalten, ihr Vollidioten? Ja, toll. Toll. Klasse. Weltklasse. Ich danke. Dankeschön. Ich freu mich. Vater Festool! Welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Karottenbauer, merci für den Zwickel 50. Herr Passt schon, merci für den Euro und dann den Rest natürlich auch. Bussi auf das Nussi. So. Also, wie kreislig is denn die Taschenlampen gemacht? Sag mal! Brrr, da krieg ich schon Epilepsie, da. Atmen, Birger. Merke. Scheiß Baby. Mir können unter das Bett rein. Können ma auch da mal. Red Shorts, Red Sneaker. Das T-Shirt weiß ich nicht mehr, aber wahrscheinlich weiß. Gehen wir mit dem. Hi. I don't wanna die. Is jetzt aufgegangen da. I don't wanna die today. No, no. No, señor. Ja, super. Schön, schön. Zauberhaft. Geil, jetzt hammer Gedärme im Hausflur. He doesn't like light. Nice to know! Ich hab so unfassbar viel Gänsehaut, dass ich gleich in die Hosen scheiß. Ich schwör's dir bei Gott. Geh ma da nochmal da rein, ich weiß auch nicht. Ja, natürlich geht er hinter mir. F! Press F! War das jetzt ernsthaft? Here? Was here? Was here? Ah, was passt? Now I hear sounds from the dark. Hear voice. Hear voice. I buried him in concrete. Ich habe ihn in Beton begraben. You do not hear, hörst du's nicht? Hören, na net! Ah, wieso geht es hier automatisch aus? Hau ab! Go to the voice. Ich mag net zu go to the voice. Was, wennst dei Maul haltst? In total darkness. Ja, sicherlich. Oh, ich blend di out, du Hurensohn. Was? Oh nein, net. Oh, net. It's a trap! Was? Na schön, da dreht wieder so. Ah! Der Raum stinkt nach Leiche. Toll. Super, freut mich. Ah, leck, wie asozial beschissen is denn des gemacht, sag. Net. Net. Is der Wandteppich, sag. Is des? Ich mein, ich hör's doch da, aber ich mein, das is Bügelbrell, wird's net sein. Und em Opa sei SS-Uniform aa net. Ah. Ich mein, ich hör's doch, gut, ich weiß doch aa net. Im Kühlschrank dann halt drin, oder? Komm, hör auf, Timmy Boy, merci dir. Ah. Geht das Licht immer von selber aus? Nein, ich hör ja, man hört ja bloß einen Ton, wenn man das Licht ausmacht. Ich weiß jetzt aber aa net so ganz, wo ich hin muss. Sag das, was is? Vielleicht doch hinter zur Leiche? Vielleicht deswegen stinks like a corpse? Ach, komm, hau ab! Komm! Was is mit dir? Okay. Ach, das is immer, das is. Hau ab jetzt und lass das Licht da! Das hab jetzt net ich ausgemacht. Hau ab! Alter, is das mies, Mann. Irgendwo im Beton halt. Ja, ich mein, wo, da is überall Beton. Das is ein scheiß Plattenbau. Was soll ich machen? Da vielleicht irgendwas? Ah, leck, is das mies, Alter. Da drin? Da kann man sogar aufdrehen, schön. Ah, leck mich bloß am Arsch. Jetzt haben wir auf einmal wieder Sound. Warum haben wir jetzt auf einmal wieder Sound? Hör auf. Ah, leck. Ich kann mich nur wiederholen, wer solche Spiele allein daheim in der Finstern spielt, is ein Geisteskranker. Ja, da halt dann, oder? Wow! Du Arschkind, du Fotzenkrops! Den Teppich einmal anklicken war aa mal eine Idee gewesen. Mister VM, Alter, merci dir, Schluss jetzt bitte. Auch die Schweiz sagt, Bruder. Nachschau-Squad, aber du bist doch grad live. Merci dir, Schluss. Schaut mir die aa wieder an. Ja, herzlichen Glückwunsch. Was soll ich jetzt machen? Ah, Finger, Auge, Zähne ist gleich Schlüssel. Finger wissen wir. Ah, nein, wissen wir nicht. Okay, aber wo kriegen wir das Auge her? Von der Puppen wahrscheinlich. Wo kriegen wir Zähne her? Oh. Jetzt mei Taschenlampe wieder aus, oder was soll die Scheiße da? Jetzt hol ich mal mit dem Finger. Ich hol den Finger. Da war in der Suppe. Und da unten is auch noch einer. Na, jetzt nimmer. Okay. Auge, Puppen. Komm, lass mich in Ruh. Oh, jetzt is das Beitel schon rot. Wird er schon grantig. Wer immer dieser komische Fettsack war, lass mich bitte in Ruh. Hirnbreibartsletten. Ja, der Block. Uah, hör auf. Net. Na, net. Na, net. Was is da eigentlich drin? Nix mehr, da geh ich net rei, hau ab! Ja, ich werd aber halt das Augenbraue! Nimm es deine Zehn. Lol, kann ich. Ach komm. Wenn die Grafik net so gut is, trotzdem passt mir das grad gar net. Was, du sollst net anschauen! Nimm sei Goschen mit! Subtiler Hinweis. Ach komm. Was, das is einfach. Hä? Sag! Das is der Corey Taylor auf dem dritten Slipknot-Album. Oh mein Gott, is das miserabel gemacht. Komm, fuck you. Na, komm. Ich komm halt net vorbei, wenn ich es so aufmach. Komm, mach zu. Wo war die Zang? Wo war denn die Zang gleich wieder? War die net da herin? Wo war denn die Zang gleich wieder? Du Herrgott! Gib mir mal die Zang her! Scheiße, wo war denn die Zang gleich wieder? Wohnzimmer. Aber kein sehr ordentlicher Opa. Zang einfach irgendwo liegen lassen, glaub ich. Wo jetzt noch? War die net da herin? Da hinten was, ne? Ah, ja, ja, ja. Mach das schon. Ah, is das. Ah, komm, Alter. Was is denn jetzt wieder? Nee, es passiert wieder irgendein Scheiß. Komm, halt dein Maul jetzt mal. Ja, aus jetzt mit die dritten. Flupp. Das is aber eine gute Zang. Nur ein Knipex, ey. Ja, und was brauchen wir noch? Augen. Ja, das is die einzige Option jetzt da halt zum Rumpeln. Ach komm, Alter, was is da? Halt doch dein Maul. Komm, halt dein Maul, wo haben wir jetzt den Betonbunker? Ja, herzlichen Glückwunsch. Mir selber. Den Scheißdreck mit dem Ding. Mach mal zu, is eh wurscht das. Du, kenn ich nix. Doch, kenn ich schon. Wie weit werd man da jetzt gehen können? Jetzt seh ich wieder nix mehr. Oh Gott, was is denn jetzt wieder? Au, wird wahrscheinlich zu einfach, wenn ich da jetzt. Wo haben wir denn jetzt wieder? Wo haben wir denn jetzt wieder? Wo haben wir denn jetzt? Was is denn jetzt wieder? Da is was. Keine Ahnung, was das soll. Okay. Hear voice. Now I hear sounds from the dark. Okay, das is immer dasselbe. Okay, da hat sich nix da. Ah! Komm jetzt! Ach so, jetzt hängt halt, freilich hängt jetzt der Opa mit dem Baby da hinten umeinander, is ja klar. Moment einmal, hat sich jetzt der Raum geändert? Nein. Flackert jetzt net! Schauen wir noch, das sicherheitshalber nochmal nach oben, dass Augen net auch noch rausgreihen können, damit nix passiert. Aber die hat ja gar keine! Ja, die Schäberei, oder? Ach so, und das leicht in der Finstern. Herzlichen Glückwunsch, das is mit Revell Leuchtfarbe bimselt worden. Ich weiß eh, was es is. Ich schau's gar net an, hau ab. Hau ab. Ah, vielleicht können wir da rein. Da. Closed. Was haben wir noch gehabt? Irgendwas is noch zu. Da drin haben wir noch was gehabt. Jetzt warte mal. Ich probier die Lichtschalter dann schon gar nicht mehr. Frag mich nicht, warum. Ah, das war der Schlüssel. Hirschi, merci für den Euro. Leute. Ah. Warum man nimmer Babys? Hä? Ich weiß, es is so schon am helllichten Tag the most annoying sound of my life. Schrei! Ah, komm, halt dein dämliches Maul, ich hab die Schnauze voll! Du, ich kann nix sehen! Verstehen Sie? So. Du scheiß Kackbaby, halt dei Maul jetzt! Ah, die sind laut! Schluss! Ja, der ist weg! Kommen Sie! Gott, ich hab so permanent Gänsehaut, Mann, das ist zum Kotzen behindert. Du, ich leg mich einfach mal unter das Bett und schau, was passiert. Hallo? Hallo? Wenn ich mir jetzt das Augen aus tue, ich will gar nicht wissen, was passiert. Ich schau nicht hin. Das ist mir wurscht. Okay, nix. Wieso blirrt denn das? Ah, Gott! Mach das Licht an. Es geht nicht mehr. So, jetzt müssen wir wieder zum Schädel an der Wand. So weit kann ich noch denken. Und so, ja, boah in der Nasen! Was baust denn jetzt zusammen? Eine Säge? Okay. Ein Zettel. He's stronger in the dark. When you light up all the rooms, it will get weaker and you can get out. This is the key to the box under the ceiling. Er ist in der Nacht, in der Finstern ist er stärker. Wenn du alle Räume belichtest, wird er schwächer und du kommst außer. Das ist der Schlüssel zur Kisten. Scheiße, was heißt das? Ceiling? Decke? Der Schlüssel für die Kisten. Alter, halt einmal. Ich weiß nicht, was das da jetzt in seiner Augenhöhle umeinander rühren zum tun hat, aber gut. Okay, dann müssen wir zu dem Kasten. Müssen wir zu dem Kasten. So. Kasten. Ja, was haben wir da? Kerzen. Boah, lecker, Alter. Was? Okay, wir müssen Kerzen anzünden. Aber wo jetzt hin? Da weiß ich nicht mehr, was Licht einschalten. Ich weiß nicht, was da ist. Ceiling heißt Decke. Dankeschön. Ich war mir nicht hundertprozentig sicher, aber ich dachte es mir schon. Oh, ist das mies beschissen, Alter! Alter, welcher geistesgestörte Affenarsch programmiert denn sowas allein? Sag! Wer hockt denn allein in der Finstern daheim und macht sowas? Zieh sich halt die Hirnbreibatzletten aus dem Ding wieder außer. Boah, leck, Alter! Boah, du beschissenes Stück Scheiße, Mann, ich flipp aus. Scissors. Oh. Paw. Good girl. Sit pretty. Sit pretty. Sit pretty. Ellie, sit pretty. Ah, sit pretty. Oh. And now you're dead. Oh. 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 Was? Hat er mir jetzt geklopft, wie ich im Pausenmenü war? Boah, leck, is des eine miese Scheiße. Welches Arschloch des gemacht hat, gehört Friedensnobelpreis geben. Ja. Beschissenes Arschloch, Hurenkind, Motherfucker, keine Ahnung. Was genau hab ich jetzt eigentlich gleich wieder gekriegt, damit ich irgendwas tun kann? Oder was is denn der Plan? Ich versteh, machen wir da mal auf. Ah ja, toll. Supi. Was is des, Alter? Hängt der Damm durch? Keine Ahnung. Ah ja, Lüftungsschlitz geht auch nimmer. Ja, des is a gute Idee. Des is a gute Idee. Ach du miese, beschissene Dreckscheiße, komm, hau ab. Müssen wir schnell sein wie er, oder was is der Plan? Ketten, Ketten, da is 5 gestanden. Da is 5, okay. Wir müssen mal, in was für en Stock müssen wir? In sechsten wahrscheinlich haben wir grad, oder? Ich weiß doch auch nicht, ich kombinier einfach irgendeinen Scheiß zusammen. Bin ich der Sherlock Birger? Was is da? You need to listen. Try again. Okay, man muss zuhören. Okay. Oh, Fox McCloud, merci für den Fünfer. Alter, hab ich mich erschreckt, da haut's der Beidel auf die Seiten. Ja. Mir haut's direkt hinten und der verzieht. Zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Komm, halt doch dein Maul. Was ist denn mit dir, Mann? Hinter mir geht. I need to listen. Aber was soll ich listen? Ich versteh's nicht. Wenn wir da im fünften. Da is a Ketten. Kann ich da was tun? Gehen wir mal oben, keine Ahnung. Check's nicht ganz. Also es geht schon irgendwas. Irgendein Soundhinweis oder so. Da is auch halb off, schauen wir da mal. Nicht. Okay, das is nicht richtig. Okay. Try again. Okay, das check ich jetzt grad nicht, da ergibt sich bei mir kein, oh, leck, Alter, meine Zeitung is so durchgeschissen, Alter, ist spät, ist sauber durchgepfladert, Alter. Jetzt haben wir wieder, hä? Jetzt haben wir auf einmal andersrum raus. Jetzt pass, Obacht, jetzt probieren wir mal hinter der Tür, wo ich Schritte her, geh jetzt mal rein. Das ist offensichtlich falsch. Wir brauchen eine Tür, wo man nix hört. Ah, leck mich am Sack, Alter. Und wir haben wir verfickt nah an Visage und Madison, gell? Da braucht mir keiner das gescheit Daherlabern anfangen. Ja, wir haben also immer noch an derselben Stelle. Jetzt gehen wir mal eins runter. Eventuell müssen wir halt durch Türen gehen, bei denen nix is. Also wo auch nicht der rote Scheißdreck da vire schreit. Toll. Da hör ich jetzt nix, jetzt probieren wir das mal. Das is halt auch so eine miserable. Toll. Da kommen wir jetzt nur geradeaus, oder wie? Und das Ding is kaputt. Probieren wir's nochmal. Küss halt seine Augen, Brudi. Steck meinen Finger rein, das brennt auch. Okay, das war, I need to listen. Aber ich kann ja nirgendswo anders hin, da is ja bloß die eine Tür vor mir. Oder kann ich rückwärts auch wieder gehen? Wir müssen rausfinden, fürcht ich. Jetzt bist schon wieder da! Du Penner! Müssen wir da jedes Mal komplett von vorne anfangen. Das ist aber nicht, das ist jetzt ein Rätsel, das leuchtet sich mir nicht ganz. Okay, haben wir da, da. Küss dein Auge, Brudi! Da rein. Ah, leck mir am Arsch, Alter. So, da können wir ja nicht, wir können ja nicht runter. Wir können, nimm mal die Hand. Nach Haus telefonieren. Die schaut genauso räudig aus, als hätt es 14 Tage lang, weiß ich nicht, im Wasser liegen gehabt. Müssen wir da vielleicht rein? Ja, aber das macht halt keinen Sinn. Das probieren wir einfach mal zurück aus, weil gradaus war's ja nicht. Ja, mal. Gehen wir rückwärts, das ist wurscht. Elliot. Iti, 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 iti. Hinter mir schlapft was. Ich muss jetzt da durch die Taxen durch. Das ist nicht so richtig. Ah, halt, stopp. Warte mal. Ja, da hör ich komische Sachen. Hau ab, komm, hau ab. Oh, jetzt geht's auf und runter. Jetzt gehen wir mal einmal auf. Ah, ist das mies gemacht. If sounds are ahead, outside the door, it is better not to go there. Ja, ja, das haben wir schon verstanden mittlerweile. Wenn man Sounds hört, dann ist das nichts für mich. Oh Gott, dass da herum bloß 24 Türen gibt. Da was drin? Da ist nichts drin. Da was drin, ist auch nichts drin. Jetzt wird's grässlich, gell? Was ist das wieder da? Da ist eine Tür mit X. Ist das die richtige? Das ist doch niemals die richtige. Die gingen auch alle nicht auf da. Komm ich da überhaupt rein? Tatsächlich. Ah, war offensichtlich richtig. Ich möchte das nicht mehr. Go away now. Jetzt haben wir noch nicht. Ah, zwei. Jetzt geht's rechts um. Schauen wir da mal. Ah, da pfeift wieder irgendwas da drin. Hau ab! Moin, nix, wisst ihr, die weiß die Taschen ab, wenigstens muss ich nicht aufziehen. Das ist ja schon mal Fortschritt. Was ist das? Na, beim Schleudern mag ich jetzt auch nicht stören. Geh weg. Können wir mal gehen? Was das? Und was zum scheiß Betonblock haben wir? Was? Okay, das ist unsichtbare Wand. Okay, das war's offensichtlich nicht. Da war ich wieder zu begeistert. Gehen wir mal. Was ist denn jetzt, Alter? Der schreckt mir mein eigener Schatten, Alter, dein Maul! Mach die Tür zu. Also, asoziale Sounds haben wir nimmer gefunden, oder was ist mit dem? Was ist? Ja, was weiß ich, was da die bessere Tür ist jetzt von denen drei? Ah! Geh rein jetzt da! Nein, nicht! Aber der, oh, da hat's Feuerzeug zum Kerzenanzünden. Was ist mit ihm? Mann, die Taschenlampe war so schön. Ist jetzt da noch jemand drin? Mei Taschenlampe geht nimmer! Ich weiß doch ach net! Geht's einfach da um Eck umenanner? Oder müssen wir in den Spiegel wahrscheinlich reinschauen? Lass mich raten. Im Himmel, Herrgott, Sakrament, wo hammer mir da? Was ist denn da? Was ist, was? Hä? Ach, da. Okay. Ach komm, Alter, wo? Ach, wo, wieso und überhaupt und so. Ich kotz, fix, Alter, ich krieg en Muskelkater vom Dasitzen. Offensichtlich müssen wir ausseh, keine Ahnung. In die Tür, wenn ich reingeh, dann ist wieder. Kann ich irgendwas anzünden oder so? Man kann wieder aufigehn. Okay. Da grunzt wieder irgendein Hurensohn irgendwo umenanner. Oh, darf ich auch wieder net reingehn? Ja, hab ich die, du schaust irgendwie aus wie der Klitschko, keine Ahnung. Ich geh jetzt einfach da rein. Was ist jetzt? Ich kann nix sehen! Hallo? You need to listen. Ja, Kruzifix nochmal! Ich hätt mei Taschenlampe wieder gern! Ach, geht jetzt mal das Feuerzeug aus, wenn ich da komm, oder was ist da los? Das ist nix. Da steht der andere drin. Ja, leck mich. You need to listen, alles, was ich hör, ist gestörte Musikscheiße! Okay, da ist einer drin, den hör ich essen. Okay, hau ab. Mann, ich hätt so gern mei Taschenlampe wieder. Das Feuerzeug ist das Letzte. Das Feuerzeug ist das Letzte. I'm gonna die! Da geht's auch einmal da hinten oder so. Na. Oh Gott, ist einfach im Boden, ey. So, das ist gut für uns. Wir haben eh schon ganz unten, oder? Das darf der Raum gewesen sein mit dem Ding. Ja, aber wo soll ich denn dann hin, in Gottes Namen? Versteh ich nicht. Da ist auch irgendwas drin. Ja, der hat auch einen Asthmaanfall da drin, was weiß ich denn? Kann man nicht draufdrücken? Jetzt gehen mir so ein bissel die Ideen aus. Weil alle Tieren, da schreit dahinter jemand. Oh, ist das asozial. Vielleicht hat man da aufigehen können? Also da haben wir ja herkommen. Ich kann ja nicht mehr sprinten, also ich muss Aufzug, da kann ich nicht rein, da ist zu. Nächstes Stockwerk. Kann man dann, hab ich eine Treppe nach oben übersehen, kann das sein? Schauen wir mal. Ja, ja, ich weiß schon, wir müssen Kerzen nochmal, ich weiß. Aber da kommt man nicht auf, da ist zu, da ist ein Gitter davor. Das sieht ja jeder selber. Und da steht der andere Hamperer drin. Soll ich einfach mal zu ihm reingehen? Ich weiß es auch nicht. Ich geh jetzt einfach rein zu dir! Ich zünd die an, du Huren, ich schau nicht hin! Ach so, der Aufzug bringt uns auf, tatsächlich. Lol. Muss ich da jetzt automatisch irgendwo aussteigen oder wie läuft das? Muss man hin? Oder da? Ah. Okay, jetzt zünden wir die Kerzen und dann verpissen wir uns, Alter. Hallo? Was ist das? Objective, to light up the lights in all rooms. Nee. Das war aber einfach, lol. Okay. Kerze. Haben wir da nicht? Klang, klang, das kann man da hinstellen, wo man will, oder was? Lol. Okay, Moment. Boah, leck, wie miserabel ist denn das? Boah, bist du ein Arschloch, Alter. Klang das an hell? Ich weiß auch nicht, kann man das wieder ausmachen? Man kann sie auch nicht mehr wegtun. Oh, was? Was? Was ist denn jetzt wieder? Mein Feuerzeug, Alter, ist einfach. Ah! Was ist das wieder? Was soll denn der Kack? Sag mal! Ach, halt doch dein Maul! Komm, halt doch dein Maul! Ich rast komplett aus, Alter. Da ist gscheit finster. Ja, ja. Gehn mer ins Bad. Was war? Geh, komm, hau halt ab jetzt! Blas mer net! Oh, leck! Ah! Komm her, jetzt auf, mir die Kerzen auszublasen, du Hurensohn! Alter, da meinst kurz, Alter, jetzt ist wieder irgendwo ein scheiß Licht. Dann kommt der gewamperte Hurensohn. Gib mir die Kerzen jetzt, weil ich ausrast. Weil ich ausrast! Die kleine scheiß Tschernobyl-Puppen hätt schon lang aus dem Fenster ausgedroschen gehört. Müssen wir ihm da auch anzünden, keine Ahnung. Ah, leck mich doch am Arsch! Also es ist nur Stress, Alter. Ja, wir müssen noch zwei verteilen. Oh, das ist nur Stress. Es ist halt purer Stress, Alter. Was ist denn jetzt? Das wollt ich nicht. Irgendwie da. Nein, ich möcht nicht anschauen, ich möcht anzünden! Ah, okay. Und dann ist da alles. Nein, da haben wir noch den kleinen Speis. Mein Gott, jetzt hör halt einmal auf! Mein Oh, so. Jetzt steht da einer, Alter. Halt doch dein Maul! Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ah, ja, das ist die Scheiße aus dem Thumbnail, ich verstehe. Okay, okay. Ja, hi. Hallo. Was soll ich machen? Ich weiß es nicht. Ah, komm, leck mich doch an meinem. Geh einfach da her so. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Ich weiß es nicht. Das ist der gute Raum, da ist keiner herin. Ach komm, Alter. Ich mag heim. How about that? How about going home? Ah, ist das mies. Ja, ist das eine miese, beschissene Behindertenscheiße. Kann nix sehen. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Jetzt. Oh mein Gott. Gibst mir mal Kerzen, ne? Okay. Jetzt haben wir noch eine. Na, nicht jetzt! Hey, stop it! What? Oh, eine auf dem Stuhl, eine. Oh Gott! Komm, halt die Schnauze da drin! Ich hab dich genau gesehen da hinten, du Arschloch! Und ich hab's gewusst, dass du da stehst! Alter, ich schwitz, Alter, es ist unfassbar. Ich schwitz wie eine behinderte Drecksau. Ja, ja. Net, net, net. Darf ich wieder heimgehen? Mag nimmer. Weiß nicht. Weiß nicht, Digi. Kemmer schon Aufzug fahren, ne? Du, ich geh wieder. Mach jetzt. Komm. Ich lass das Feuerzeug aus Sicherheitsgründen nochmal bei mir. Oh Gott. Oh, da geht der Aufzug auf und zu. Das ist gut für uns vielleicht. Weiß ich nicht. Schauen wir mal. Ich tät da gern rein. Kann ich da rein? Nein, kann ich nicht, natürlich nicht. Taschenlampe ist aus irgendwelchen unerklärlichen Gründen einfach kaputt gegangen. Okay. Okay. Ich mag nimmer. Können wir uns darauf einigen, dass ich nimmer mag, oder was kommt jetzt noch? It's a trap, ich riech's bis daher, it's a fucking trap. It's a fucking trap. Ja, ja, natürlich ist a trap. Natürlich ist a trap! Schluss jetzt mit der Scheiße! Ah, tja, das Bündel von meinem Feuerzeug kannst jetzt reißen, du Arschloch! Oh, nicht so groß, nicht so groß Maul haben, Birger. Nein, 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 Schluss, pst. Hallo! Da, der Brief vom Opa, den zünden wir auch noch schnell an, damit komplette Ruhe ist. Dann können wir jetzt wieder abhauen. Das ist der Startpunkt. Darf ich heimgehen? Boah, leck. Oh. Boah, leck. Oh. Boah, leck. Ich hab euch ja schon vorgewarnt, es ist sehr kurz. Wie lange haben wir jetzt gebraucht? Eine Stunde? Boah, leck. Aber es ist eine Stunde purer Terror. Oh, leck mich am Arsch. Es ist fast durchgehend. Ich tät jetzt fast sagen, von der Stund und, ich sag mal, Stund und 10 Minuten, wo wir jetzt gebraucht haben, han es 60 Minuten fucking purer Terror. Ja, leck mich doch am Arsch. Oh, leck. Das, meine sehr verehrten Damen und Herren, sind genau die Horrorspiele, nach denen ich normal such. Nach denen ich normalerweise such. Purer Terror. Nicht irgendein Try-and-Error-Scheiß, wie wir es zum Beispiel jetzt gerade in Amnesia drin stecken. Da können wir jetzt eigentlich nur den Abschnitt, wo wir letztes Mal spielen wollten, kann man eigentlich nur eine halbe Stunde einspulen, wenn ihr das möchtet. Eine im Bunker zum Runnerkommen, richtig. Da ist ja jetzt der Amnesia Sepp, der ist ja jetzt halt, ja. Der Jumpscare am Anfang war am schlimmsten. Ich find's, das ganz ehrlich, Mister, whoever the fuck is Naba, fucking good job. Es, glaube ich, kommen genau zwei, zweieinhalb Jumpscares dran. Es ist absolut in Ordnung. Ansonsten bin ich da permanent auf Pulsanschlag, Alter. Aber fucking permanent, Mann. Ich hab jetzt drauf gewartet, dass er im Endscreen nochmal klopft. Ich warte eigentlich auch schon die ganze Zeit drauf, sag ich ganz ehrlich, deswegen hab ich's ja immer noch offen. Leck mich am Arsch. Leck mich am Arsch, ist das gut gemacht. Es ist extrem schade, dass das bloß eine Stunde lang ist ungefähr. Oder in eineinhalb Stunden so. Je nachdem, wie man's halt spielt. Ist nicht sonderlich schwer, han kleine einfache Rätsel. Du bist permanent unter Stress. Und das Schönste ist, der Typ hat noch einen Zwoats gemacht. Das heißt, irgendwie, hat's grad jemand auswendig im Kopf? City of Kowloon oder irgend sowas? Irgendwie sowas. Bin ich jetzt am Überlegen, müssen wir mal schauen, wie wir hinkommen. Das könnte man vielleicht als Halloween-Special einhauen. Das hört sich nämlich gut an. Der Hanuta schreibt, das ist wirklich gut, aber tatsächlich zu kurz. Nicht vergessen, es hat ein Entwickler alloa gemacht. Da muss ich sagen, lieber pack die eine Stunde voll mit Terror, anstatt dass du das künstlich auf 5 Stunden Länge ziehst und sich das alles, was wir jetzt in einer Stunde experienced haben, auf 5 Stunden zieht. Wo dann wieder Panik, halbe Stunde gar nix. Panik, halbe Stunde gar nix. Das ist auch irgendwie kacke. Wow! Der Steffi schreibt, Welcome to Kowloon heißt's. Was hab ich gesagt? City of Kowloon? Ich weiß nicht, wie's auswendig heißt. Klamizi, Dankeschön. Und wie ist der Zustand der Hose? Ja, die ist hie. Hosen ist hie. Danke dir. Fox McClouds, Alter, hab ich mich erschreckt, der Arzt am Ball, jetzt hab ich noch gesehen, Hirschi, merci, Mister DM und den ganzen Rest. Ich war leicht unter Stress, ich hab nicht aufpassen können. Dankeschön. Krass. Für einen Entwickler alleine richtig krass gut gemacht. Ein cooles Setting, es ist nicht das typische Haus mit Treppen auf, wie sonst was, sondern einmal so ein Apartment einfach nur, das tatsächlich ja relativ klar ist, aber da siehst einmal, was ausreicht, um richtig Stress zu verursachen. Richtig geil. Richtig stark gemacht. Gott, wie ich es hasse und liebe. So! Dann, fürcht ich, müssen wir noch schnell eine halbe Stunde Amnesia durchprügeln. Sag ich das richtig? Mein Gott, und ich hab mich schon gefreut, dass wir jetzt irgendeinen Scheiß labern können bis um 10 und dann schleich ich mich. Muss ich aber zuerst, warte mal. Da muss ich so machen und so machen. So. Meine sehr verehrten Damen und Herren, bevor Sie wieder alle schleiern, wenn es euch gefallen hat, leave a like, wichtiger denn je. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad im Übrigen. Mittlerweile gängen meine Streams danach, wenn's zum Video werden, gängen die online. Und das Feedback ist bis jetzt sehr, sehr, sehr positiv. Try and cry! So, ich muss jetzt duschen gehen, bis gleich. Nix da! Schluss aus, pfi Teufel! Sitzen bleiben wird. Fertig gespielt wird. So, jetzt richten wir mal unsere Haare wieder hin. Du das halt, du bist der Herr des Streams. Nix, der mal halt. Spielen wir noch eine Runde. Für was haben wir uns getroffen heute? Zum Spielen haben wir uns getroffen. Dragon Cry, merci dir übrigens. Lass dir die Dusche, die werde ich dann auch noch genießen. So, fortsetzen. Das ist jetzt natürlich ein bissel blöd dann später, wenn sie Leute. Ich versuch das dann in Kapitel einzuteilen im Video. Labern. From the Darkness, oh mein Gott, war das gut. Also um jetzt mal nur mal kurz Revue passieren zu lassen, oh mein Gott, war das gut. Also ohne Schmarrn. Puh. Der Hamdauer schreibt, wo gängen die Streams on? Auf YouTube. Seit Montag kriegen meine Streams, wenn's zu einem Video werden, den Status online und nimmer nicht gelistet. Das heißt, die werden jetzt gefunden, wenn jemand nach mir sucht. Ihr braucht's nimmer bei mir im Kanal umeinander pimmeln. Wessen Abo-Box ich vollscheiße damit, Entschuldigung. Es hat auch schon einige Minus-Abos generiert, ist mir aber auch scheißegal. Wenn da jemand keinen Bock drauf hat, dann kann ich das verstehen. Taste, um fortzufahren. Jetzt machen wir mal so. Warte mal, jetzt muss ich da ein bissel was herrichten. So. Einmal, damit ich da. Das ist nix. Das ist auch nix. So, das schaut doch gut aus. So, Freunde der Sonne, jetzt sind wir wieder komplett in einem anderen Spiel. Wie ist das gegangen? Was haben wir letztes Mal gemacht? Wir müssen mal leise sein. Ein Viech ist uns auf den Fersen. Ich weiß nimmer genau, was haben wir denn da müssen? Weiß ich nimmer. Haben wir mir das Fuel? Haben wir mir. Warte mal, jetzt muss ich da ein bisschen aufräumen, damit ich da ein bisschen. Ah, da ist die Steuerung schon gleich ganz was anderes, gell? Da muss ich mich jetzt wieder ein bisschen umgewöhnen. Da ist auf alle Fälle Fuel drin. Mit dem mal beide Fuels rein, sag ich dir, wie's ist. Erstmal Map checken, sicherlich Map checken. Hanuta, danke für den Euro. Das Gscherte ist halt echt, wenn man dann Comic Sans mit so einem Horror in Verbindung bringt. Also, das versteh ich wirklich nicht. Da gibt sich jemand so viel Mühe mit so einem Horrorspiel und dann nimmt er Comic Sans überall her, in-game und für die Menüs und alles. Das ist ein bisschen komisch. Das ist gleich ein richtiges Kinderspiel dagegen. Ich hab auch überhaupt keinen Stress. Ich sag das, wie's ist. Das fängt jetzt dann schon gleich wieder an. Keep on at all times. Auf keinen Fall ausschalten. Jetzt müssen wir erstmal schauen, wo wir hin müssen. Das ist einmal das Allerwichtigste. So, für die Leute, die am Montag nicht dabei waren, da verfolgt uns die ganze Zeit irgend so ein Tschernobyl-Viech und wir müssen mal, was wir brauchen, fuck, ich weiß jetzt nimmer, was wir brauchen. Jetzt pass Obacht, da herunten waren wir, das weiß ich noch, das war das Sprenglager. Da müssen wir im Prinzip, müssen wir da rein. Wir brauchen aber irgendwas aus die Soldier Quarters. Irgendwas da draus haben wir braucht. Den Funkraum bei die Quarters, Stefan 2, merci dir. Richtig, richtig schön aufpasst, das mag ich. So, Dazu, das Viech hasst Licht. Den schalten mer jetzt an. Und dann vollsprint. Nochmal ein kurzer Blick im Vorbeigehen, müssen mer, ja genau, da oben, wo das rote Ding war. Mir gehen, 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 mir gehen. Und hinten sind mer da richtig. Soldier Quarters, Communications, ja. Mir gehen, mir gehen, mir gehen, mir gehen. Da wird dann wieder geloden in dem Abschnitt. So, und da wird's jetzt dann brenzlig, weil da das Mistviech kommt. Einfach nicht so viel Geld. Da war die Falle am Boden. Einfach nicht so viel Gaudi machen, schauen, was passiert. Jetzt gehen mer mal in das linke Quarter rein. Und einigermaßen zügig, damit das Zeug nicht ausgeht. Da brauchen mer das andere Zeug dafür. Da ist ein Schlüssel. Okay, den haben mer letztes Mal nicht gehabt. Da ist was zum Aufbrechen. Kann ich nachladen. Okay. Gott, ich bin schon wieder sofort hooked as fuck, Alter. Kruzifix. Warum haben mer das jetzt da? 15. Juli 1916. Fournier behauptet, einer von uns habe Raynar getötet. Aber ich habe seine Leiche gesehen. Er hatte keine Augen mehr. Die hatte man ihm aus den Höhlen gerissen und seine Zunge bestand nur noch aus Fetzen. Wir alle haben Raynard gehasst, aber keiner von uns wäre zu so etwas fähig gewesen. Der Krieg strotzt zwar nur so vor Brutalität, aber seine Gewalt hat etwas Anonymes und Mechanisches an sich. Wir schießen auf weit entfernte Soldaten. Wer auch immer für Raynards Tod verantwortlich ist, hatte persönliche und sadistische Motive. Ich habe Angst um uns alle. Ja, jetzt glaub ich, wisst ihr, was geschlagen hat. Inventar ist voll. Oh, Dogtag. Haben mer letztes Mal auch noch nicht gefunden, gut. 9th of July, night. Das haben mer letztes Mal schon gelesen. Sind mer da auch schon ein paar Mal gestorben. Dann geh ich so vorsichtig. Ich weiß nimmer, wie mer da vorbeikommen sind. Kann man irgendwie Gasgranaten bauen oder so? Oder kann man, was ist denn da? Eine Fackel. Im Notfall erhält auch eine einfache Fackel die Dunkelheit und hält kleine Aasfresser und Raubtiere fern. Wie kann man die anzünden? Machen mer mal auf 4. Wie tut man das? Da muss ich drüber springen, das hilft nicht. Da waren mer letztes Mal schon, dann ist das Mistviech gekommen. Ich hab schon wieder so Permastress! Ja, aber wenn Gaudi das Viech anlockt, dann hilft mir das auch nix, wenn ich. Das ist auf alle Fälle was, wo man sich verstecken kann, hm? War da nicht irgendwo ein Betonbrocken oder so? Was rollt denn da eigentlich so? Wenn ich da jetzt e Gaudi mach, dann is es nämlich letztes Mal kemmen. Dann verstecken wir uns wieder unterm Tisch und warten wir, bis es weg is. Fuck off. Da vorn is, da vorn is, da vorn is. Letztes Mal haben wir viere geschaut und dann hat's uns gesehen. Machen wir das Licht aus. Wieso tut denn ihm da das Licht nix? Das frag ich mich. Net anleuchten. Ja, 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 ich tu eh net. Ich glaub, das war auch letztes Mal das Problem. Dass wenn wir da irgendwo gecroucht im Eck sitzen, dann sieht's uns net. Glaub ich. Einfach abwarten, bis es wieder abhaut. Und da können wir jetzt sowieso nix tun. Lass mich! Ja, verpiss dich! Da geht's, da is die! Jawohl! Tschüss dann! Oh, das ist das internationale Zeichen für, es ist weg, oder? Okay. Da is ein rotes X dran, warum auch immer. Da is eine Granaten. Wieso kann man das nicht? Oh, na, na, na. War dumm. Oh, da is auch was. Net so viel Gaudi mehr. Net so viel Gaudi mehr. Ach, da brauchen wir auch wieder den Schraubenschlüssel-Scheiß. Aber gut. Brauchen wir Ding hier. Ich weiß halt nicht, wo wir hin müssen. Unseren Betonbrocken nehmen wir auf alle Fälle mit. Nicht helfen. Letztes Mal haben wir das Geschloss ja auch kaputt werfen können. Ja. Was wir nicht alles haben da. Alter. Puh, das is was, das is wieder eine ganz andere Art von Horrorspiel. Das is was, das stresst mich dermaßen, wenn da irgendwo so ein Hurendrecksviech umeinander rennt und ich nicht weiß wo und nix her und auf einmal scheppert's und leckt mich doch am Arsch dann. Die Offiziere haben uns im Stich gelassen. Sie sind vor der Bestie geflohen und haben anschließend den Ausgang gesprengt. Selbst Gilbert. Was ist Gilbert? Ich hab keine Ahnung. Sie haben uns als Feiglinge, Verräter und noch Schlimmeres beschimpft, diese Heuchler. Nun haben sie uns dem Untergang geweiht. Was wir jetzt noch leiden müssen, geht auf ihre Kappe. Gott wird sie für das, was sie getan haben, bestrafen. War ich mir nicht so hundertprozentig sicher. So, was bringt mir das jetzt genau, dass ich da drin bin? Das ist gar nix. Das ist nur der Stromdings da, gell? Kann man uns einmal heilen, dann können wir noch was mitnehmen. Stimmt, schöner Tipp, der oder die Sally, Selle. Haben wir ja auch eine Eine Blutspur, die ma hinten anziehen, was is, Funkraumschlüssel. Okay, das is ja schon mal ebbes, Funkraumschlüssel. Aber dazu müssen ma den Funkraum erst mal finden, Alter. Mal bis da hinaus, da mal das Ding raus. Gehen ma da mal links raus. Scheiße. Komm ich da nimmer zurück, oder was? Wie komm ich an der Handgranaten vorbei? Wie komm ich an der Handgranaten? Ah, vielleicht was hinwerfen. Ich weiß net, ob's was bringt, wahrscheinlich net, aber egal. Die Tür, wenn ich aufmach, explodiert die scheiß Granaten. Soll ich's wegschießen probieren? Das war vielleicht net so schlau. Ich hab. Na, da geht's auch net. Ach komm, fuck off. Das war wieder dumm! Oh. Au! Lauf! Oh Gott, ich weiß net, wo's hingeht! Oh mein Gott! Ich glaub, ich weiß doch. Oh Gott! Is jetzt da schon wieder vor mir, oder? Das is, glaub ich, draußen. Scheiße. Ich probier's jetzt einfach, es hilft eh net. Scheiße, ich seh nix. Ja, vielleicht können ma's da warten, bis sie sich verpisst. Vielleicht haben ma Glück. Ich hab mich grad verbunden, ich bin net verletzt. Ich seh bloß meine Blutspur. Ich hab halt nix mehr. Ich hab nichts zur Verteidigung. Falls sie mich finden sollte. Ja. Und das is ein Teil, der mich nervt, weil's jedes Mal da wieder durch muss. Das probieren wir jetzt schon zum dritten Mal, glaub ich. Und das hat net recht viel mit irgendwas, es is einfach unfair. Es is einfach unfair designt. Mehr is es nicht. Jetzt muss ich die ganze Scheiße nochmal machen. Und das is halt bitter. Das ist sehr bitter. Und darum rushen wir das jetzt auch durch. Das macht's es ein bissel kaputt, find ich. Das macht's ein bissel kaputt. Du kannst nix machen. Nichts. Aber was wir jetzt tun, wir nehmen jetzt das Gas da für die, oder die Handgranaten brauchen wir nicht her. Was ist denn das da eigentlich? Leuchtfackel für Notfälle. Die blendend helle und laut zischende Flamme dient als Leuchtsignal, lässt sich werfen. Granaten brauchen wir nicht nehmen. Vielleicht können wir die Ratzen mit dem Gas umbringen. Aber das Problem ist ja, mit Granaten geht nicht, weil sofort das Mistviech kommt. Tanken wir den Generator komplett voll. Das bringt auch nix. Das muss auch so gehen. Das gibt, ich mein, ich war jetzt eh fast davon gekommen, wenn das Viech nicht jetzt da 5 Meter vor mir, eigentlich hätt ich einfach laufen sollen. Das war jetzt eigentlich dumm. War jetzt eigentlich dumm, eigentlich hätt ich bloß, das waren noch 10 Meter, bis wir da gewesen wären. Schauen wir mal. Wir haben ein bissel Blut dran. Das ist mir jetzt wurscht. Stoppuhr weg is a guter Punkt, ja. Stopp. Und Gas. Und jetzt probieren wir mal die, okay, die Gasgranaten an die Ratzen. Schauen wir, was das tut, weil das dann blitzt und dann seht die das Viech die ganze Zeit und, und, und. Und das is also a bissel schade, weil jetzt verliert's a bissel den Horror-Ding. So. Ich weiß auch net. So, und jetzt müssen wir einigermaßen. Da machen wir einigermaßen leise. Da ist das Ding drüber. Einigermaßen, einfach einigermaßen leise. Alles, was Gaudi macht, so gut wie es geht, vermeiden. Ich glaub nämlich auch, je lauter, dass du da bist unterwegs, mit egal was, desto eher triggerst du das Viecher. Glaub ich. Das nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. Das muss ich mal, weil ich nicht weiß, wo der. Ja, passt schon. Ja. Und der Schlüssel war wo? Das brauchen wir. Den haben wir. Scheiße, wo war denn der Schlüssel? Scheiße, wo war der Schlüssel? Wo? Und jedes Mal, wenn das Mistviech kommt, blinkt das Licht. Das hab ich mittlerweile auch schon verstanden. Zum Craften. Wo war der Schlüssel? Bin ich behindert? Der war auf dem Bett. Auf irgendeinem Bett war der. Auf irgendeinem Bett war der. Zettel nehmen wir mit. Spinn ich jetzt, oder was? Das scheiß Mistviech is ja schon da. Beim ersten Bett, wo ich rein bin. Na. Jetzt mal zu. Das gibt's ja, der war doch da herin, oder? Das gibt's ja nicht. War vielleicht doch nicht herin. Gut, gehen wir weiter. Gehen wir weiter. Links, Leit. Ohne Scheiß, ihr habt 5 Sekunden Verzögerung bei mir im Chat und schreibt's links. Psst. Kommen wir nicht vorbei. Ohne dass wir aufs Maul kriegen. Mittlerweile haben wir drei Kugeln. Du lässt immer das eine Bett aus. Gut, wird jetzt nicht helfen. Schrank kann man uns natürlich auch verstecken. Da brauchen wir den Betonbrocken und jetzt kommt dann sowieso gleich das scheiß Mistviech. Diesmal kommt's nicht. Granaten auf den Ratz kaputt. Ja, ich hab grad gelesen, es gibt ja Gasmasken im Spiel. Das wissen wir. Und offensichtlich wird das Viech da herin immer triggert. Da lassen wir jetzt ein wenig umeinander pimmeln und dann verpissen wir uns wieder. Dabei kann man uns verbinden, das hab ich mir extra aufgehoben. Na, das heb i mer auf, wenn i an die Ratzen vorbei bin. Un mir leichten mer net an. Nix drucke. Schau ma, wo er rumpimmelt. Was reißt denn da, Alter? Was? Is er da grantig und verpisst sich dann wieder, oder was is denn das? Was, die Fackel oben? Na, geht net. Schau mir an, das sin nur Munitionsslots. Bringt uns eigentlich gar nix, dass ma da herin sin, oder? Der Stor is jetzt kaputt. Mistviech kreit da irgendwo umeinander. Probieren ma mal was. Oh, die Drecksviecher net unterwerfe oder irgendwie so. Das is toll. Mir hammer ja immer noch net, was ma brauchen. Das is ja das Problem. Da war a Dog Tag. Du, ich hab kaa Zeit für en Dog Tag. Oh mein Gott. Warten, bis er weg is. Oh mein Gott. Werden die Ratzen alle größer? Du, ich hab keine Ahnung. Wir haben ihn beieinander. Oh, wir müssen uns heilen. Ah, super Idee. Der sieht uns genau, wo ma sin. Der sieht unser, ja, der sieht unser Blut halt am Boden. Wahrscheinlich, mir ziehen ma Blutspur hinten rein. Aber gut. Chill und nur die Ruhe. Puh, das muss ja so aa gehen. Solang ma noch hören, brauchen ma uns nicht bewegen. Warum seh ich den einen, wenn ich in den anderen Raum hinten reingeh? Sind auf der linken Seite vier Betten und auf der rechten Seite vier oder fünf. Das wievielte und auf welcher Seite, wenn ich reingeh? Vom ersten Eingang, wo ich reingeh. Ihr schreibt alle links, links, das hilft mir nicht weiter. Da müsst ihr aber auch selber draufkommen. Kannst die Fackel schmeißen? Ja. Ich muss dafür sorgen, dass das Viech die Spur verliert und ganz abhaut, sonst komm ich da nimmer raus. Ich muss ein Licht machen. Helmbett. Waren mehrere Helmbetten. Dann is eine das dritte von rechts. Müssen wir nochmal schauen. Okay. Ist noch da. Entschuldigung, Entschuldigung. Un des is was, des nervt mi a weng da. Ich kann jetzt nix mache. Nix. Ich muss jetzt da warten und rumpimmeln. Der is jetzt in dem Raum da drin, ich kann ko Licht anmache, kann gar nix. Geht der nach einer Zeit wieder, wie bei Alien Isolation? Oder wie läuft das? Das nervt a weng. Abwarten, Tee trinken. Ja, tu ich grad. Tu ich grad. Ja, ich muss ja irgendwie Zeit totschlagen. Na, Krampf, aber was, die sägen halt aa net. Was? Hättst dei Muni verschossen? Du, ich hab mei Muni net verschossen. Da stirb ich lieber. Brauch mei Muni jetzt net verschießen. Lauf und speicher zwischendurch. Ich hab ja noch nix zrissen. Mei, der KI fehlt es an I. Ja, schon a weng. Es dät mich jetzt interessieren, wie lang das dauert, bis das Mistviech sich. Hä? Sag ich jetzt, wie's is. Keine Lust mehr. So viel dazu. Und da kann ich jetzt ausnahmsweise und mei nicht vorhandenes Pro-Gaming mal nix dafür. Und langsam aber sicher wird's mir zu blöd. Weil es einfach unfair is. Ganz einfach. Es is einfach unfair gemacht. Du kannst nix mache, das eine scheiß Mistviech is einmal, ich mag mer net wieder anhören müssen, so von wegen Rage Quit, bla bla bla. Aber sowas is einfach beschissen. Das is einfach Scheißdreck. Ganz einfach. Das Viech is dumm wie Scheiße und wir haben jetzt da 5 Minuten unterm Bett gelegen. Und auf einmal sägt's mich. Ich hab nix da. Nix. Kein Licht da gemacht, kein Null. Aber wenn ich mich verbind und oben durchs Bett durchglitsch, da sägt's mich net. Okay. Wulfric Sepp, die hab ich übersehen. Merci wieder für, ich glaub, das ist die Sprengfalle bei den Betten, in die das Viech reinrennt. Zumindest würde es Sinn machen, weil nach einem normalen Erdbeben klingt's net. Ja, irgendwas explodiert schon. Ich denk mir schon, aber ich frag mich, was. Ich find die Sprengfalle bei den Betten, das klingt zu nah. Alfons mit Shotgun, merci dir, magst meine? Tät ich gern nehmen. Nur dazu, es bringt ja, Shotgun bringt ja nix in dem Spiel. Also, du schießt einmal auf das Viech, dann staggert's kurz, dann hast du Zeit zum Davonlaufen und das is alles. Ob ich da jetzt mit der Pistole drauf schieß oder mit der Schrotflinte drauf schieß, is, glaub ich, scheißegal. Timmy Boy, Birger, mir hat's einmal voll gerissen, als mei Tür zugehaut hat, weil ich das Fenster offen lassen hab. Tja, eich soll's keim Magnet anders gehen wie mir. Gut, aber was können wir dafür, dass Amnesia offensichtlich nicht ganz so geil ist? Ich sag das jetzt auch ganz ehrlich. Eventuell schau ich mir das offstream ein wenig an und versuche an dieser Passage offstream vorbeizukommen, damit wir nächste Woche da irgendwie weiterspielen und uns nicht 2 Stunden lang diesen Scheißdrecksabschnitt antun müssen, der nix außer nur nervig und unfair gestaltet ist. Das ist einfach, das ist keine Ahnung. Was sagt ihr? Also ich druck jetzt da auch wirklich tatsächlich einmal Alt F4. Warte mal. So, außer aus dem Menü darf ich auch nicht mehr. Ja, gut, passt. Einen Depth Counter, den zeigen wir natürlich schon noch. Warte mal, ist der da? Ja, der ist da nicht. Warte, damit ich euch da keinen Scheiß erzähle. Achtung. Depth Counter +1. Ah, jetzt wird's dann eng, dass wir zweistellig bleiben für ein Jahresmerch. Haben wir eine gute Alternative? Wir haben noch im Petto Layers of Fear. Wir haben noch im Petto den zweiten Teil von dem, was wir heute gespielt haben. Mir tät's offstream nur um den einen Abschnitt da jetzt gehen. Nur um den einen. In den Funkraum, den Code holen, zurück zum Speichern, fertig. Da habt's nix versäumt. Und dann spielen wir ganz normal weiter. Und wenn das nächste, eventuell, ich sag das auch ganz ehrlich, eventuell schau ich mir einfach mal so, da gibt's doch die typischen kurzen Artikel und Kurzvideos diese und jene Tipps zu irgendeinem Spell. Vielleicht kann ma das Spell, das Viech irgendwie, das muss ja, also keine Ahnung, ich hab keinen Bock, ein Horrorspiel zum Spielen. Was heißt ein Horrorspiel oder so ein Paranoia-Spiel zum Spielen, wo dich so ein Viech verfolgt und das Viech ist vollkommen unberechenbare Scheiße. Das ist halt voll behindert. Machst mal eine Umfrage, wer Amnesia noch weiter sehen will. Das entscheid dann sowieso ich. Leise 4, eine da auf die guten alten Zeiten. Ich würde sagen, über dir ist noch Krieg. Über mir ist auf alle Fälle noch Krieg, ja. Alan Wake 2 spielen wir sowieso, aber das kommt halt erst, wann kommt das genau? Warte mal. Let me have a look. Das kommt am 27. Oktober, also da han noch 3 Wochen hin. Wir müssen mal nächste Woche, übernächste Woche, was haben wir gesagt? 27. Schauen wir sicherheitshalber nochmal genau nach. Release Alan Wake 2. Ja, 27. Oktober. Und ab da spielen wir Alan Wake. Bis dahin müssen wir zwei, vier, sechs Horror-Streams außerkeiben. Und da hab ich eigentlich auf Layers of Fear, inklusive Spezialgast, und Amnesia getippt. Und brauchen wir was Madison-Vergleichbares, du, Mister DNG, da darf ich natürlich danach suchen, aber sowas gibt's nicht, leider Gottes. Spielst du mal Five Nights at Freddy's? Kann man eigentlich auch mal tun. Ich bin mir immer noch nicht so ganz sicher, was das genau sein soll, aber gut. Gichtfotzen, Sepp. Das neue Backrooms mit der Birgerin im Oktober. Was ist denn Backrooms? Kenn ich gar nicht. Backrooms Game. Was ist denn Backrooms? Das ist Inside the Backrooms, The Backrooms 1998, The Backrooms Game Free Edition. Was ist denn das? Explore an infinite cosmic horror of the Backrooms. The Backrooms Game Full Edition currently in development. Was ist das? Kennt das jemand? The Far sagt, das ist ein Kinderspiel. Also ich tät eher Five Nights at Freddy's als, deswegen hab ich Five Nights at Freddy's auch noch nicht gespielt, weil's ich auch so ein bisschen als Kinderspiel sehe. Das ist ja nur Jumpscare-Scheiße. Und da stumpfst so schnell ab, dass das nur die zukünftigen Horror-Streams kaputt macht. Der Henno hat auch Amnesia gespielt. Das ist gut möglich, ja. Das haben mehrere gespielt. Weil sie sich wahrscheinlich auch erhofft haben. Bei Amnesia ist der Puls zwar auch immer hoch, aber es ist einfach ultra nervig. Ich glaube, es würden sich vielleicht schon noch bessere Alternativen finden. Ja, da werden wir uns verhört. Ich tue nämlich seit 2, 3 Wochen oft einmal einen Nachmittag nichts anderes, wie einfach nur schauen, was für Horrorspiele das in Frage kommen. So Found-Footage-Zeug, ja, welches zum Beispiel, das schon draußen ist. Paranormal Tales kommt erst irgendwann, et cetera, et cetera. Es gibt's alles noch nicht. Ihr müsst natürlich auch nach dem Release gucken, wann diese Spiele verfügbar sind. Spiel Iblis, das ist brutal. Iblis hab ich schon mal gehört. Warte mal, Iblis. Iblis, Iblis, Iblis. Iblis Game muss ich da wahrscheinlich suchen. Game. Ja, ja, das hat auch schon wieder so das typische Apartment-Feeling. Schauen wir uns an. Ja, aber dann Escape the Ayuwoki, hab ich auch, glaub, es ist auch wieder so ein, da rennt ein Viech nach Ding, warte mal, Iblis. Das hab ich doch zuerst da gehabt irgendwann einmal. Ja, 415 Bewertungen, ausgeglichen. Sagen dort Leute so. Oh Gott, das kann ich nicht lesen. Der Anfang von dem Spiel war gut. Es wurde Atmosphäre und Spannung aufgebaut. Es gab auch einige echte nette Jumpscares, aber leider wandte sich der Horror recht schnell in Frust um. Man muss echt unnötig oft durch das Haus rennen, um die Events zu triggern. Ich dachte ein paar Mal, da passiert einfach, das hab ich, ich hab schon gelesen. Das haben so viele solche Indie-Horror-Spiele haben dieses Problem, dass du keinen Anhaltspunkt kriegst, was du tun musst und dann irgendwo umeinander pimmelst Ewigkeiten, bis du irgendein bestimmtes Event triggerst, bis es halt weitergeht. Und das war jetzt einfach in From the Darkness war das super gemacht. Das war nicht oft, dass da oft einmal so, ich weiß nicht, was ich tun muss, keine Ahnung, geh da hin, geh da hin. Es passiert die ganze Zeit was. Inscryption kenne ich auch, jawohl. Aber da kann ich mir einfach nicht vorstellen, dass das so, dass das einen Horror auslöst. So. Das ist ein Kartenspiel. Weiß jetzt auch nicht. Das letzte Kapitel von Visage. Gut, wenn ich euch einen Horror-Stream verscheißen soll, dann können wir gerne das letzte Kapitel von Visage spielen. Da passiert nämlich genau gar nichts. Was ganz was anderes, ein Livestream im ESCA. Weiß ich nicht, was der Livestream im ESCA ist. Chilla's Art, Night Security, super, das hab ich auch auf der Liste. The Texas Chainsaw Massacre ist kein Horrorspiel, das ist sowas wie Dead by Daylight. News, Diablo 4 wird auf Steam kommen. Wow. Für das haben wir also 4 Stunden Stream braucht. Okay. Choo Choo Charles wäre ein lustiger Abschluss. Da käme Five Nights at Freddy's Security Breach, könnte nice werden. Ich muss mir mal Five Nights at Freddy's anschauen, ob's da irgendwas gibt, das nicht nach Kinderspiel ausschaut. Schauen mer mal. Ich mag aber aa Amnesia net aufgeben. Ich will Amnesia nicht aufgeben, das Spiel dauert net lang. Ich möcht da durchkommen. Aber das ärgert mich jetzt schon wieder, eine halbe Stunde verschissen und zweimal diesen Scheißdreck da probiert und du kommst nicht außer, weil dieses Viech so scheißbehindert ist. Ich geh jetzt schlafen, ciao, Birger, bis zum Montag. Hört nur Dufenberger, hauen Sie eine, gute Nacht. Gichtfotzen Sepp. Ich weiß net, ob's du möchst, aber der Max Taylor, Max Taylor Games auf YouTube spielt nur Horrorspiele, so kurze für ein Stream, vielleicht schaust bei ihm einmal durch. Ich bin mir nicht sicher, ob das der ist, den ich meine, aber da hab ich nämlich From the Darkness auch her, glaube ich. Warte mal. Max Taylor Games. Da muss ich gucken. Nein, das ist er nicht. Hey, Spieler 1. Echt, hey, Spieler 1, komm, halt dei Maul, mir scheißegal, nicht total, muss ich mal über YouTube Werbung geben. Kruzifix, Scheiß, angeschissener Schundhaufen, Scheiß. Warte, lass mich mal schauen, ist er das? Ja, ich hab ihn schon mal, es ist er nicht, aber ich hab ihn schon mal gesehen. In Bezug dazu. Markier ich mir mal, schau ich mir mal durch, ob da was geht. Für harte Diablo-Fans ist Diablo 4 ein Horrorspiel, ja, das stimmt. Leider. Phasmophobia VR hat leider keine Teleportfunktion. Kotz ich dir innerhalb von 2 Minuten am Boden her. Der hat nur so kurze, sehr brutale Horrorspiele, ist ganz gut. Ja, muss ich mir mal anschauen. Ich hab auch Banane, ich hab einen Amerikaner, ist es ein Deutscher? Ist es ein Deutscher? Keine, ist auch vollkommen wurscht. Ich hab irgendeinen anderen Amerikaner, der spielt auch Horrorspiele, immer kurze, die dauern so eine Stunde, 2 Stunden. Und da hab ich eben unter anderem auch From the Darkness und ein paar andere her. Schauen wir mal. Outlast hab ich schon lang gespielt, The Beast Inside haben wir schon lang gespielt. Bei Amnesia ist es wichtig, fand ich, dass man gezielt Bereiche angeht und auch sehr viel durchrusht, leider. Das ist, ja, das meine ich jetzt. Das hab ich vorher gemeint mit, ab jetzt ist der Horror in dem Spiel so ein bisschen kaputt. Wenn ich anfange, einfach durch zum Rushen und durch zum Sprinten, damit ich schnell, schnell den Abschnitt machen kann. Absolute Themaverfehlung in einem Horrorspiel. Absolute Themaverfehlung. Und dann renn ich halt, dann ist es nur nervig. Dann renn ich automatisch, also aus Versehen in so Sprengfallen, dann geht eine Tür nicht gescheit auf oder zu, dann glitscht das Viech wieder irgendwo umeinander und sägt dich unterm Bett doch, obwohl es dich nicht sehen darf. Lauter so ein Kack. Mr. Farr, dann spielen wir Madison nochmal. This is not how it works. Der Russe schreibt, Phasmo hat Teleport. Phasmo hat Teleport? Dann werde ich da vielleicht nochmal drüber nachdenken. Schauen wir mal. Hat sich bei Phasmophobia was da? Ich sag jetzt einmal so, super, super krass gruselig war jetzt das auch nicht. Ja, der wir mal nicht so. Mortuary Assistant oder At Dead of Night, Mr. FH, beides schon durchgespielt. In den letzten Horror-Oktobern. Ich mach das hier schon eine Zeit lang. Und normalerweise lasse ich mir extra eben immer gezielt ein Jahr lang Pause, dass eben dazwischen einmal Spiele kommen können und das Einzige, was gekommen ist, ist Amnesia: The Bunker und Layers of Fear nachmachen. Silent Hill PT, wenn du mir sagst, wo ich das herkriege, dass man es nochmal spielen kann, können wir das gerne tun. Kowloon wäre auch cool, Kowloon steht auf der Liste. Phasmo ist fad, sehe ich ehrlich gesagt auch ganz genauso, deswegen haben wir es auch nie mehr wieder gespielt. Das ist ein, zwei Mal schon ganz lustig, aber dann war es halt. Ist so uralt, aber Evil Within, das hab ich ebenfalls geragequittet. Da war eine Stelle, wo ich mir gedacht hab, das kann ein Behinderter spielen und für gut finden, aber ich nicht. Birger, der Henno hat Fleisch für die Ratten genommen. An das hab ich heute mal gedacht. An das hab ich heute mal gedacht, dass man denen eventuell Fleisch werfen kann. Livestream aus dem Escape Room. Was ist denn ein Escape Room? Ist das ein Spiel oder meinst du die Real-Life Escape Rooms? Besuchst halt einen Jimmy nochmal. Na, Leute, wieso soll man den At Dead of Night, das haben wir doch nie ganz fertig gespielt. Doch. Wieso soll ich denn Horrorspiele zweimal spielen? Was ist denn das für ein Blödsinn? Basti, The Last of Us Part 2 ist kein Horrorspiel, das kommt aber sowieso Ende November wahrscheinlich, wenn wir mit Alan Wake 2 fertig sind. Choo Choo Charles, ist das nicht das mit dem Zug? Da kann ich mir eben auch nicht vorstellen, dass das so super gruselig ist. Warum wir nicht noch mehr ein Horrorspiel spielen? Madison hat sich so hart in meinen Schädel eingebrennt, dass ich es nur auswendig kann, glaube ich. Das macht überhaupt keinen Sinn. Wie gesagt, ich muss aber gestehen, dass es anders behindert ist, in VR Türen auf und zu machen, vor allem, wenn du dich verstecken musst. Ja, okay. Dann hat sich Phasmo Gott sei Dank doch wieder erledigt. Der gute alte Slenderman. The Backrooms kann man VR spielen, das ist halt anders. Ich hab ehrlich gesagt auch gar nicht so viel Bock auf VR-Spiele, sag ich dir, wie es ist, weil das einfach nur ein umkamperter Scheißdreck ist und auch nicht schön zum Anschauen ist. Mr. Hans T, The Beast Inside haben wir schon gespielt, vor 3 Jahren, glaube ich, oder vor 4. Foxler! Du hältst 2 Minuten mit Sticksteuerung in VR aus. Respekt, ich hatte so ein Mittelalter-Ding, bei dem ich ungelogen 10 Meter gelaufen und mich hat's sofort gehoben und hätte wirklich fast vor die Schuhe gekotzt. Gut, 2 Minuten is übertrieben. Ich sag, das is zu übertrieben. Ad infinitum war eventuell noch. Das is eventuell, steht auch auf der Liste, da bin ich mir aber net so sicher, ob, is das so viel so Horror, wie ich mir vorstell, oder is es so ein typischer Psycho-Horror? Ich weiß, schauen wir mal. Wie viele Kapitel hat Visage eigentlich? Drei oder vier? Es hat drei und noch ein halbes hinten noch, wo du im Haus, wo nix mehr passiert, so Kassetten suchen kannst, aber da passiert halt nix mehr. Zockst das Silent Hill Remake im Stream, wenn's rauskommt? Das Remake weiß ich nicht, aber das neue auf alle Fälle. Daylight ist gruselig, kennst du das? Sehr alt, aber empfehlenswert. Nein, kenn ich nicht. Until Dawn, beziehungsweise das Neuere von denen, war halt schon echt geil. Da haben wir auch alle drei neuen Teile gespielt und jetzt mal Hand aufs Herz. Man of Medan, dann das komische in dem Sandloch unten und noch irgendeins, das vor Man of Medan gekommen ist. The Village, glaub ich. Hand aufs Herz, die waren purer Cringe. Sag's, wie's is. Sag's, wie's is. Purer Cringe. Deswegen hab ich The Quarry, wie's der Varia Dragon schreibt, darum hab ich The Quarry noch nicht gespielt. Weil ich da denselben Cringe-Dreck erwarte wie von dem anderen Zeug auch. Mieze, merci für den Zwickel. Among the Sleep oder Daylight? Was ist denn Daylight? Da muss ich die Mittel, ich hab so viele Titel durch in die letzten paar Tage, dass ich nicht mehr, warte mal, Daylight, lass mich mal Daylight schauen. Daylight, Daylight, Daylight. Oh, das ist sogar ab 18 höher. Schauen wir mal. 1000 ausgeglichene. Sie erwachen in einem verlassenen Krankenhaus gefangen. Ihre einzige Lichtquelle ist ihr Handy. Sie schlagen eine Sackgasse und muss umdrehen, aber hinter dir lauert eine unheimliche Präsenz und seltsame Geräusche. Erleben Sie Tageslicht, eine prozedural erstellte Psychothriller für den PC. Ah, okay, das hab ich. Ach, das ist das, wo man die ganze Zeit durchs Handy schaut. So, also Outlast-mäßig. Ist das das? Ja, kann man mal auf die Wishlist packeln. Was war das andere? Among the Sleep. Among the Sleep and Hunt. Das hab ich sogar auf der Wunschliste. Dann hab ich's auch erst vor kurzem einmal gesehen. Das ist sogar, ach, da wo du das kleine Kind bist, ja. Ja, eventuell muss, sag ich dir, wie's is, muss Amnesia für eins dieser Spiele eventuell weichen. Schauen wir mal. Schauen wir, da finden wir schon was. Da finden wir schon was. Und zur Not ruf ich mal an, wie soll ich sagen, euch im Discord zusammen und dann scheißt's mir sämtliche Steam-Links her oder sonst was, auf was Bock habt's. Arbeiten wir vielleicht mit der einen oder anderen Umfrage und dann kriegen wir's schon hin. Ah, da hab ich mich halt bei Amnesia vielleicht ein wenig vertan. Muss ich ganz ehrlich, es ist halt einfach auch lästig zum Zuschauen. Und ich glaub jetzt nicht, dass ich mich da irgendwie sonderlich blöd anstell, sondern es ist halt einfach unfair gestaltete Scheiße. Aber was soll ich jetzt da groß machen? Wie viel Gspill besitzt du, Birger? 3128. Ja, schon ein paar. Als Variety-Streamer besitzt man das eine oder andere Spiel, ja. Und ich bin sehr froh, dass ich einen Game Pass von Microsoft hab, weil sonst hätte ich mir Amnesia nämlich kaufen müssen. Was kostet denn das? Regulär. Amnesia, The Bunker, 25 Euro. Hab ich mir einfach gespart. Herzlichen Glückwunsch. Ad Infinitum steht schon, hört ihr mir eigentlich zu, was ich sag? Steht schon auf der Liste. Wie viel Gspill haben wir schon? Exorcist Legion VR ist auch voll geil. Wie gesagt, VR hab ich überhaupt keinen Bock mehr. Among the Sleep war gut, aber kein Madison. Das ist, ja, wir werden kein Madison mehr kriegen, das sag ich dir auch, wie es ist. The Quarry war top, okay. Wirst du Lords of the Fallen spielen? Weiß ich noch nicht. Gut möglich. Schauen wir mal. Es gibt so ein Tauchhorrorspiel, ich weiß aber grad nicht, wie es heißt, Dead Water oder so ähnlich. Irgendwas dämmert da auch bei mir im Kopf. Was sollen wir? Was sagt der Fahrer? Ja. Resident Evil 7 haben wir auch schon gespielt. Das war eins der, da hab ich noch nicht regulär gestreamt, glaub ich sogar. Das war 2017. Ganz alter Stream. Amnesia dauert doch auch nicht mehr lang oder angeblich dauert's doch nur 2 bis 2,5 Stunden. Ich hab gelesen 5. Also da haben wir schon noch einiges vor uns. Aber so wie ich das halt sehe, du siehst ja eh genau auf der Karte diese fünf Abschnitte. Du wirst in jeden einmal rein müssen und wieder zurück aus. Und dann gibt's wahrscheinlich ein langes Ende und dann musst du wahrscheinlich nochmal durch alles durch und dann ist gut. Dead Space haben wir auch schon durch. Resident Evil Village haben wir auch schon durch. Wo wart's denn ihr die letzten 3 Jahre, Leute? Was ist mit euch? Mit Resident Evil allgemein, ihr müsst jetzt wissen, ich bin ein riesengroßer Resident Evil Fan seit 1996. Wir haben alle Resident Evils durch, die seit Resident Evil 7 gekommen haben. Alle. As Remake, as 3er Remake, as Village, as 4er, Anfang des Jahres oder so, ja, April, März, April rum. Wo wart's denn ihr alle? Was is mit eich? Ich hätt da noch a Psycho-Horror-Point-and-Click-Adventure, das heißt Fran Bow. Gut, ob da so richtig viel Horrorstimmung aufkommt oder so, das is net so das. Der Resi 4 DLC mit der Ada, du, Resident Evil is ka Horrorspiel. Das 7er, ja, lass ich mir durchgehen an a paar Stellen, das 8er auch. Aber Resident Evil 4 is alles bloß ka scheiß Horrorspiel. Das is einfach nur, ich renn rum und baller jeden in den Schädel und das war's. Mit der Ada Wong, ne? Dass ma en Resi 4 DLC irgendwann spielen, das kann durchaus passieren. Weiß jemand grad auswendig, wie lang der is? Wie lang der dauert? Resident Evil is doch schon lang kein richtiger Horror mehr, das is so net ganz richtig, Fox. Der siebte war sehr, sehr, sehr wieder zurück in Richtung Horror, find ich. Und a paar Abschnitte in Resident Evil 8 auch. Danke, Memphis. Kindheitstrauma Nummer 1 mit Resident Evil. Ja, genau. Exactly this. Passt, gibt's eh nimmer viel. Bin erst seit 2015 da. Mister Jackel, ich mach seit 2015, kannst seit 2015 überhaupt net da sein. Oder bist du erst 8? Dann hast du eventuell den falschen Stream ausgesucht. Hab circa 4,5 Stunden braucht. Für en Resi DLC 5 bis 6 Stunden, ja, kann man schon mal einidüdeln. Is vielleicht was für a, zwei Runden an einem Wochenendstream, aber so sticken tut mir jetzt der Resident Evil 4 DLC net, weil ganz ehrlich, da erwart ich mir jetzt net die super krassen Gameplay-Neuerungen und das Vierer war a unfassbar gutes Spiel, um Gottes Willen, aber am Schluss hat sie sich schon a wenig gezogen so. Ja, kommt nimmer recht viel Neues wahrscheinlich. 7 und 8 waren mehr Gorefest als wirklicher Survival-Horror. Fight me. Beim Simmer bin ich da net bei dir. Bei der Hälfte oder bei der Dreiviertel vom achten Teil, ja. Möglich, ja, das is möglich. Aber beim Simmer war's beides. Gorefest und aber auch Survival-Horror. Oder eher, muss gar kein Survival-Horror sein, eher Horror, find ich. Das war schon gscheit finster und so. Amanda the Adventurer oder Duck Season auch ein kurzweiliger Spaß. Kenn ich jetzt beides grad net. Outlast auch, wenn du es schon gespielt hast, war halt lang genug her. Na, dummerweise weiß ich da die paar Stellen, die richtig krass hängen geblieben sind, die weiß ich halt noch. Weil das eins der ersten Horrorspiele einer solchen Art war, dass ich mich da immer noch dran erinnert. Also es bringt's net, wenn wir jetzt Outlast spielen. Das Zweier ähnlich. Du, da findet man schon was. Es gibt genügend Spiele auf dem Planeten und Hand aufs Herz, wer hat heute damit gerechnet, dass From the Darkness so ein gutes Horrorspiel ist? Wer hat damit wirklich gerechnet? Ich net. Ich hab mir schon gedacht, okay, wird schon passen, wird sicher okay, aber an a Visage und an a Madison et cetera Level und Panikmache wird's nicht rankratzen. Aber sauber, a Stund lang. Aber sauber. Ja, wer weiß, da findet man schon was. Da findet man mir schon was. Und wenn wir einfach diese Indie-Dinger a bissel durchprobieren. Dann tät ich nämlich vorschlagen, ab nächsten Montag fangen wir mit Layers of Fear an. Schauen wir uns das einmal an, wie weit dass dieses Remaster oder, es ist ja Remake, kein Remaster, da bin ich gespannt, inwieweit dass es sich unterscheidet. Und dann schauen wir mal, ob wir da einen Special Guest schon dazu kriegen. Ja, der kann sich ruhig auch mal hersetzen, dann mach ich mal einen Backseater und lachen wir einen. Und dann schauen wir mal. Klamizia hat geschrieben, ich schon, hab es bei Gronkh gesehen. Ja gut, das ist natürlich dann auch interessant, dass du das bei mir dann nochmal anschaust, wenn du schon alle Momente kennst und so, dann wirst du wahrscheinlich bloß drauf warten. Ansonsten, ja. Pack ein Nintendo aus, Pokémon Rot und auf geht's. Du meinst ein Gameboy. Das hat man am Comic Sans schon gesehen, dass es gut ist. Ich sag das, was ist, das war für eins der, deswegen hätt ich's fast net gespielt und net in die Liste aufgenommen. Weil ich die Beutel gesehen hab und ich hab nirgendwo Thumbnails gefunden dafür und net einmal Boxarts und gar nix. Dann hab ich mir schon gedacht, so, Alter, was ist denn das wieder für ein Tschernobyl-Spiel, Alter? Die Schriftart in Comic Sans auf dem Titel drauf. Warum tut man das? Naja. Herr Michael Koppetz, ich hab's auch schon gesehen, aber wollte den Hosenunfall sehen. Irgendwo kann ich's ja nachvollziehen. Ist ja schön, wenn euch das dann trotzdem noch belustigt. Ich hab's nicht kennt, also ich hab mir's vorher natürlich auch nicht angeschaut, was hat das für einen Sinn? Leck mich am Arsch, das war schon mal eine gute 50 Minuten absolute Panikmache, Alter. Es hat mich trotzdem wieder voll mitgenommen. Es ist schon Night Security oder Bramble. Night Security wird wahrscheinlich nächste Woche Mittwoch. Das hab ich nämlich auch auf der Liste. Das ist das, wo du den Nachtwächter halt machst und von Stockwerk zu Stockwerk fährst, oder ist das das? Wie gesagt, ich kenn ja bloß en Trailer. Ich mein, natürlich schau ich mir en Trailer natürlich an. Alien Isolation hab ich 2015 schon durchgespielt. Auch im Stream. Uralter, steinalter Stream. Dauert mir zu lang. Sag ich, wie es ist, Alien Isolation war richtig geil, aber ab dem Zeitpunkt, wo du en Flammenwerfer hast, ist das Viech vollkommen irrelevant und die Abschnitte mit die Roboter han das Allerletzte. So, Kinder! Und jetzt machen wir mal wieder halbwegs zeitig Schluss. So schaut's aus. So, jetzt ist nur noch die Frage, ist das eigentlich, wie soll ich sagen, haben wir das Mikrofon jetzt endlich kaputt geschrien? Wie lang hab ich das eigentlich schon? Weiß ich nicht. Ein Jahr lang? Weiß ich nicht. Oder ein bissel länger. Haben wir's wieder kaputt gemacht? Ich weiß auch nicht. Tät ich jetzt sagen, es war mir ein Fest. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Vergesst ein Like nicht. Wichtiger denn je. Und was auch nicht ganz unwichtig ist, han Leute da, die das erste Mal in einem Livestream dabei sind, weiß ich nicht. Ist da unten auf den Abo-Button. Ich gehe mal schwer davon aus, dass der Abo-Button aktiviert ist. Aber viel wichtiger ist, rechts neben dem Abo-Button ist eine kleine Glocke. Und die aktivierst du, da drückst du drauf und drückst auf alle. Dann kriegst du nämlich eine Benachrichtigung, wenn ich online gehe. Das heißt, wenn der Stream kommt. In der Regel kommt jeden Montag und Mittwoch ein Stream, da muss schon einiges passieren, wenn ich mal einen ausfallen lass, dann bin ich halt auf alle Fälle mal, weiß ich nicht, dann hab ich halt zwei gesoffen oder sonst was. Aber ich versuche mich zusammenzureißen. Falls einmal ein Spontan-Wochenend-Stream kommt, der wahrscheinlich aber eh eher, wie soll ich sagen, angekündigt wird bei mir im Discord, Link dazu ist auch in der Beschreibung, et cetera, et cetera. Weißt du selber, die ganze Scheiße, was laber ich eigentlich? Einen schönen Gruß an die Nachschau-Squad, Küsschen aufs Nüsschen und einen schönen Gruß an die neuen Leute aus der Abo-Box, die dann alle wieder deabonnieren werden. Wieder mal ein Leberkas-Video, aber was mit, halt dein dummes Maul und geh mir nicht auf den Sack. So! Oh, der Flash schreibt, die Glocken ist links daneben. Ja, ich wollt nachschauen, wer aufpasst. So. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank fürs Like-Button smashen. Vielen Dank, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Es war mir stets oder ist mir stets eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Und ich ziehe meinen imaginären Hut. Das haben wir schon lange nicht mehr da. Danke für die ganzen neuen Mitgliedschaften. Da waren halt auch wieder einige dabei. Ich hoffe, ich hab niemanden übersehen. Falls doch, dann tut's mir leid. Danke für die ganzen alten Mitgliedschaften und danke für die ganzen verdammten Donations. Es ist einfach jedes Mal maßlos zu viel. Tja, wir werden sehen. Ankündigung kommt am Sonntag im Discord, was wir nächste Woche tun. Wer da nicht drin ist, der ist einfach selber schuld. Und ansonsten wünsche ich euch vorab ein schönes Wochenende. Ich weiß schon, da haben nur zwei Tage hier, aber das ist mir scheißegal, wir sehen uns bis dahin nimmer. Und jetzt tät ich sagen, am Freitag gibt's keinen Stream, weil ich schon wieder auf eine Geburtstagsfeier muss. Und am Samstag dann dementsprechend auch nicht, höchstwahrscheinlich. Aber ab nächste Woche kann's langsam anfangen, gut zu werden. Vielleicht hauen wir aber da mal was Gemütliches ein wieder. Ja, sollen wir wieder Nippelklötze zusammenstecken? Oder tun wir Warhammer? Ich weiß noch nicht. Schauen wir mal, das sehen wir dann schon. Das sehen wir dann schon. So. Und jetzt vielen Dank. Und jetzt verpisst euch. Ich wünsche euch was. Schlafen Sie gut. Habe! So, wer immer jetzt grad geschlafen hat, guten Morgen und wir sehen uns dann am Montag um 20 Uhr. Schauen wir mal.